Moin, Ladies and Gentlemen. Ich darf euch wieder recht herzlich zu einem kleinen Video begrüßen und wir schauen uns heute einmal im Detail die brandneue Norwich SSR 4 aus dem Hause Lancer Tactical einmal an. So, das erste Mal auf meinem Kanal oder auf dem Tisch eine Lancer-Knüfte habe ich bis jetzt eigentlich immer ein bisschen gemieden. Dementsprechend aber auch vom Preissegment relativ weit unten einmal angesiedelt. Bedeutet, hier haben wir einmal die Kunststoffversion. Diese wurde mir dankenderweise einmal zur Verfügung gestellt für dieses Video. 230 €. Und dann gäbe es dieses Modell ebenfalls noch als Aluminium-Variante für 300 €. So, dementsprechend mal wieder eine AR-15. Hey, macht euch ein Bierchen auf und los geht's. Beginnen wir auch dieses Video zunächst einmal mit dem Lieferumfang. SSR 4 kommt letztendlich in einem handelsüblichen Karton geliefert, innen drin schön ausgekleidet mit Schaumstoff, ist in Ordnung. Darin befindet sich dann wieder einmal dieser, ja, so ein Flyer, wie man es von Norwich einfach kennt. Hier leider keine Anleitung oder sowas mal zum Reinschauen, nein, sondern letztendlich ein bisschen Sicherheitsgedöns auf der Rückseite und alles andere. Wenn ihr Informationen braucht, was ist ein Hop-Up, wie funktioniert das Feder-Schnellwechselsystem, müsst ihr euch alles wieder einmal auf der Webseite anschauen. Also hier keine Gebrauchsanweisung letztendlich enthalten. Auch recht witzig auf der ersten Seite, da stehen so Wörter wie pre-tuned, comes pre-updated, tuned to perfection. Da müssen wir vielleicht bei den Internals noch mal kurz drüber quatschen. So, dann ebenfalls enthalten ein Midcap-Magazin, 140 Schuss, ein Laufreinigungsstab ist enthalten und dann ein 4 mm Inbus. Und dieser ist wichtig, den braucht ihr einmal fürs Feder-Schnellwechselsystem, denn der ist im Vergleich zu handelsüblichen Inbusschlüssel mit 4 mm ist er nochmal ca. 15 mm länger. Wollt ihr einen handelsüblichen verwenden, könnt ihr vergessen, kommt an die Schraube nicht dran. Also Inbusschlüssel, der dabei ist, nicht verlieren. So, und ebenfalls natürlich SSR 4 ist ebenfalls Bestandteil des Lieferumfangs. Lasst uns anschließend wieder kurz die technischen Daten einmal durchsprechen. SSR 4 kommt einmal aus dem Hause Lancer Tactical, wird entsprechend einmal in China hergestellt oder produziert und der Vertrieb sowie die Zulassung läuft einmal über die Norwich Trading GmbH. Wie am Anfang schon angesprochen, dieses Modell gibt es in zwei Versionen zu erwerben. Einmal hier auf dem Tisch die Kunststoffversion für 230 € und da gibt es auch noch die Aluminium-Version für 300 €. Hier letztendlich nur der einzigste Unterschied, einmal Receiver sowie der Vorderschaft vom Material. Gesamtes Hop-Up-System, Lauf, Gearbox, Internals, Motor, EFCS, bei beiden Versionen 1:1 identisch. So, einmal die Maße Kunststoffversion. Gesamtlänge im eingeschobenen Zustand 740 bis maximal 820 mm. Die 21 mm Pickrail im oberen Bereich 435 mm. Am Vorderschaft links, rechts wie auch unten jeweils ein M-Lock-System. Bedeutet, ihr könnt halt problemlos Rails, Griffe oder whatever einmal montieren. Und am Rohr vorne ein Standard 14 mm Linksgewinde. Bedeutet, auch hier könnt ihr andere Mündungsbremsen, Schalldämpfer, Attrappen oder Tracer problemlos einmal draufschrauben. So, dann gesamtes Hop-Up-System und Lauf ist Standard Lancer Tactical. Hier haben wir einen Standard AEG-Lauf drin aus Messing mit einer Länge von 310 mm und einem Innendurchmesser von 6,03 mm. Daher wir hier einmal eine Kunststoffwaffe haben, ist dementsprechend natürlich auch das Gewicht deutlich geringer wie bei anderen Knüften. Dieses Modell bringt mit Magazin, ohne Mumpeln, ohne Akku gerade einmal 2230 Gramm auf die Waage. So, dann haben wir ebenfalls im inneren Bereich Norwich EFCS MOSFET-System drin verbaut. Auch hier handelt es sich um ein mechanisches System, ist letztendlich eigentlich ja nahezu identisch zu ASCU, bedeutet auch mit kleinen Mikroschaltern drin. Ihr habt die Akkuüberwachung, ihr habt die Zyklenüberwachung, der Abzug läuft einmal über den Mikroschalter. Das schauen wir uns natürlich einmal später natürlich bei den Internals im Detail einmal an. So, dementsprechend EFCS-System und im hinteren Bereich in der Buffer-Tube dementsprechend ein T- bzw. DIN-Stecker vorhanden für den Akku. So, wenn ihr euch hier einmal die Semi-Only-Version für Deutschland kaufen möchtet, wird diese Waffe angegeben zwischen 1,4 und 1,6 Joule. Ich habe sie für euch natürlich nachgekront mit 0,2 und 0,3 Gramm.
So Leute, haken wir Chrono- und Schusstest damit ab und lasst uns hier nochmal ganz kurz drüber sprechen. Zunächst einmal, der Chronotest war auf den Preis bezogen eigentlich in Ordnung, da können wir nicht schimpfen. Schwankungen waren, glaube ich, 4 Meter pro Sekunde oder 5 Meter pro Sekunde. Ja, geht besser, aber gerade auf den Preis bezogen in Ordnung, würde ich sagen. Da müssen wir aber auch später bei den Internals nochmal im Detail drüber sprechen, denn gerade die Nozzle, die hier drin verbaut ist, verliert unheimlich viel Druck. Bedeutet, euch geht einfach Energie einmal flöten. Hier ist eine M125 bis M130 Feder einmal drin verbaut, out of the box. Und damit müsste, wenn das System wirklich dicht wäre, müsste die Knifte problemlos 1,8 bis 1,9 Joule einmal durchdrücken. Wir verlieren aber, wie gesagt, über die Nozzle und auch ein bisschen über den Zylinderhead, verlieren wir ein kleines bisschen Druck, da die Abdichtung nicht ganz perfekt einmal ist. Wie gesagt, schauen wir uns später nochmal im Detail an. Und der nächste Punkt ist dann der Schusstest. Auch hier würde ich sagen, auf den Preis bezogen, ja, ist es in Ordnung. Aber was ich ein kleines bisschen schade finde, wir haben hier letztendlich das stinknormale Lancer Tactical Hop-Up-System drin. Bucking, Tensioner, Hop-Up-Kammer ist in Ordnung, Lauf, alles Standard Lancer. Also hier ein kleines bisschen schade, dass hier gerade in Bezug auf die Werbung oder was man auch in den Flyern liest, hier keine Updates nötig, alles gepre-updated. Und dann haben wir 0815 Standard Lancer Hop-Up-System drin, was man bei jeder Lancer für 190 € einmal drin hat. Das finde ich ein bisschen schade, da dachte ich eigentlich, ist es wieder irgendwie ein Maple Leaf Bucking zumindest drin oder sowas, aber nein, hier 0815, wie man es wirklich bei jeder Billigknifte einmal drin hat. Bisschen schade, hätte ich mir ein bisschen mehr erwartet. So, dann geht es weiter, allgemeine Informationen. Hier müssen wir heute einiges einmal durchsprechen. Ich drehe sie euch zunächst mal ein kleines bisschen ins Licht, aber gut, was soll ich euch großartig sagen? Es ist eine Standard M4 und eine Standard AR15, nichts großartig, einmal Besonderes vorhanden. Bedeutet gerade so Punkte, wisst ihr, man sieht, es wurde einfach ein kleines bisschen gespart und es handelt sich einfach um ein günstiges Modell. Und entsprechend muss man gewisse Sachen halt oder auf gewisse Sachen einmal verzichten. Gerade Flip-Ups brauchen die meisten wahrscheinlich nicht. Ich bin aber jemand, der legt einfach Wert drauf, dass die Knifte Flip-Ups oder Backup-Visierung einmal drauf hat, offene Visierung. Hier also keine Flip-Ups vorhanden und auch im inneren Bereich keine Gasabnahme nachgebildet, kein Gasrohr vorhanden. Also hier, wie gesagt, man muss sich einfach im Klaren sein, dass die Knifte einfach ein bisschen günstiger ist und man dementsprechend gewisse Abzüge einmal in Kauf nehmen muss. So, und wenn wir jetzt gerade schon bei dem Thema Abzüge in Kauf nehmen sind, ein ganz großer Punkt wird heute gerade bei der Kunststoffversion einmal die Qualität, denn hier tue ich mich heute unheimlich schwer, das Ganze irgendwie im Fazit einmal einzuordnen. Am liebsten hätte ich es eigentlich verglichen mit einer G&G, zum Beispiel mit einer CM16. Das sind auch Kunststoffwaffen, aber G&G hat einfach einen unheimlich guten Kunststoff. Bedeutet, der ist hochwertig, der ist robust, der fühlt sich einfach gut an, ist solide. Die kosten aber halt dann auch schon 300 € teilweise oder 280 €, sind also teurer wie dieses Modell. Aber hier muss man ganz klar sagen, dass der verwendete Kunststoff von Lancer für mich persönlich leider viel zu weich ist. Der fühlt sich einfach viel zu lapprig an. Bedeutet gerade hier zum Beispiel am Vorderschaft, wenn er da ein bisschen zusammendrückt, könnt ihr den ganzen Vorderschaft um ca. 5 mm einmal reindrücken. Dann auch gesamter Vorderschaft war bei mir standardmäßig nicht fest. Seht ihr hier, der kann ganz einfach einmal rumwackeln. Muss man also nochmal fixieren das Ganze, zeige ich ja auch später nochmal in der Nahaufnahme. Und auch daher der Kunststoff einfach so unheimlich weich ist, lässt sich auch die gesamte Waffe problemlos um ca. 3 cm einmal verwinden. Und das ist halt, sowas bin ich halt einfach nicht gewohnt, ne? Also wie gesagt, ich weiß nicht, ob man das erkennen kann, aber achtet mal auf die Knifte. Seht ihr das? Ach, das ist halt, also wie gesagt, ich finde einfach den Kunststoff, gerade im Vergleich zu G&G, nicht gut, sorry. Also das ist schon wirklich sehr, sehr günstig und da muss man wirklich ein Freund davon sein, dass man halt, dass man das in Kauf nimmt. Was heißt in Kauf nimmt? Es kostet wenig Geld, dementsprechend, wie gesagt, ich tue mich einfach schwer, ist es in Ordnung für den Preis oder ist es nicht in Ordnung? Für mich persönlich wäre das definitiv nichts. Und auch noch ein Punkt, gesamtes Rohr ist hier nicht einteilig oder der Outer, sondern zweiteilig und wir haben das gleiche Problem wie damals bei der HK416A5 von VFC. Bedeutet, hier hat das vordere Rohr in der Aufnahme ein bisschen Spiel. Und jetzt könnt ihr euch natürlich denken, wenn wir hier in der Aufnahme schon 0,1 mm Luft einmal haben, dann wird natürlich das Rohr im vorderen Bereich auch nicht wirklich gehalten. Ich weiß nicht, ob ihr das erkennen könnt, aber das ganze Rohr schwabbelt da innen drin ca. 5 mm hin und her.
Also auch das muss man beheben, ein bisschen fixen, am besten Schraubensicherung rein, dann festziehen, weil das geht halt meiner Meinung nach überhaupt nicht. Auch wenn die Knifte, wie gesagt, sehr, sehr günstig einmal ist. So, also Kunststoffqualität würde ich sagen, schauen wir uns ebenfalls nochmal ganz kurz in der Nahaufnahme im Detail an. Also Leute, erstes kleines Problem bei meiner Version out of the box, dass der Vorderschaft nicht ordentlich einmal hält. Bedeutet, könnt ihr hier oben an der Pick-Rail schön sehen, das Ganze wackelt hier vorne locker, keine Ahnung, Millimeter, 1,5 Millimeter einmal rum. Wie gesagt, hier sehr, sehr viel Spiel einmal vorhanden. So, falls ihr dieses Problem auch haben solltet, könnt ihr lösen. Probiert ihr zunächst einmal diese unteren Schrauben hier, diese Klemmung vom Vorderschaft einmal festzuziehen. Bedeutet, das ist letztendlich, wird hier nur der Kunststoff einmal zusammengequetscht und dadurch bekommt ihr einfach ein bisschen mehr Quetschung auf die Barrel Nut letztendlich drauf. Wie gesagt, probiert einfach mal diese Schrauben etwas weiter zuzuschrauben. Hier finde ich aber nicht sonderlich schön, dass wenn ihr das wirklich sauber quetscht, dass die Schrauben da unten ca. 2 mm einmal rauskommen. Also die hätten ein kleines bisschen kürzer sein können. So, und dann probiert es einfach nochmal und ihr seht, das wackelt bei mir immer noch einmal rum. Bedeutet, das hat nichts gebracht. Entsprechend ist hier einmal out of the box bereits die Barrel Nut einmal lose bzw. nicht korrekt festgezogen. Bedeutet, wir schrauben einfach diese Schrauben hier unten wieder ein kleines bisschen locker. Müsst ihr nicht ganz rausnehmen und dann könnt ihr mit ein bisschen Noddeln den gesamten Vorderschaft einmal von der Barrel Nut abziehen. Wenn es ein bisschen zu straff geht, dann macht ihr einfach die Schrauben noch ein kleines bisschen weiter auf. Also wie gesagt, komplett rausmachen müsst ihr es ja nicht. Schaut da halt, dass einfach hier diese Muttern noch einmal drin bleiben. So, und dann seht ihr hier einmal diesen zweiteiligen Outer und hier ist die Barrel Nut. Und wenn wir uns die jetzt mal anschauen, die ist schon nicht wirklich fest. Also habt ihr gesehen, ein kleines bisschen Zug, zack, ist das Ding einmal offen. Und dementsprechend diese Barrel Nut so fest wie möglich einmal zugnellen. Am besten, wenn ihr eine Rohrzange habt oder ein spezielles AR-15 Tool hier vorne, einen großen Gabelschlüssel, dann könnt ihr es eben darüber ebenfalls einmal festziehen, damit das Ding wirklich brutal fest ist. Und dann könnt ihr einfach den Vorderschaft einmal wieder aufschieben, schauen, dass er hier oben einmal sauber ausgerichtet ist und dann das Ganze eben über diese Schrauben wieder einmal quetschen bzw. verpressen. So, Schrauben alle komplett festgezogen, könnt ihr hier unten sehen, wie gesagt, hier fast kein Spalt mehr vorhanden. Seht ihr auch hier die Schrauben, wie weit sie einmal rauskommen und damit sitzt das Ding jetzt einmal wieder fest drauf. Und wie gesagt, solltet ihr hier Probleme haben, dann ist vom Hersteller bzw. von Lancer die Barrel Nut standardmäßig nicht ordentlich festgezogen worden. Das Thema Qualität möchte ich heute ein kleines bisschen näher ansprechen oder ein bisschen stärker darauf eingehen, auch später nochmal im Fazit. Denn ja, die Waffe ist verlockend aufgrund ihres Preises. Man muss sich aber natürlich auch im Hinterkopf behalten, was erwarte ich für diesen Preis. Und es ist einfach oft der Fall oder häufig der Fall, wisst ihr, da werden irgendwelche Einsteigerwaffen irgendwo empfohlen, auch Facebook in den ganzen Gruppen. Und dann wird immer hauptsächlich auf den Preis geschaut und da bin ich einfach kein Freund davon. Warum darf sich ein Einsteiger nicht sofort was Gescheites kaufen? Ja, natürlich kostet es Geld, aber wenn er es hat, wird er damit vielleicht ein bisschen mehr Spaß haben. Wie gesagt, ich möchte es euch einfach im Detail zeigen, nicht, dass ihr dann vielleicht nach dem Kauf ein bisschen enttäuscht seid und eben doch 230 € vielleicht in den Sand gesetzt habt und euch dann 2 Monate später was Teureres kauft. Das ist einfach schade. Dementsprechend müsst ihr euch eben im Klaren sein, wie gesagt, gerade die Kunststoffversion, es ist halt einfach günstig. Wie gesagt, ihr habt zwar von der Oberfläche einen schönen Kunststoff, aber das ist halt wirklich lapprig, das Ding, ne? Daher könnt ihr den ganzen Receiver zusammendrücken, ihr könnt das ganze Ding da hin und her verwinden, ihr könnt wahrscheinlich auch einen Ball draus machen. Also hier, wie gesagt, behaltet es einfach im Hinterkopf, ultra lapprig ein kleines bisschen, sehr, sehr dünn, das ist wirklich keine Festigkeit drauf auf dem Ganzen, auch hier, wie gesagt, nicht so. Und ich habe es euch vorhin auch schon gezeigt, vielleicht selbst den Handguard oder den Vorderschaft könnt ihr mit ein bisschen Kraft problemlos ein bisschen zusammendrücken. Und dann gibt es hier vorne so eine Wulst. Auch recht lustig, hatte ich bis jetzt auch noch nie. Wie gesagt, natürlich günstig, aber entsprechend die Qualität halt auch. Und ebenfalls, vielleicht vorhin auch schon gesehen, der Outer ist hier bei dieser Lancer Tactical leider nicht einteilig wie bei anderen Modellen, sondern zweiteilig. Und dadurch ergibt sich das gleiche Problem, welches wir damals bei der HK416 GBB einmal hatten, dass in diesem Übergang oder in dieser Aufnahme leider ein bisschen Spiel vorhanden ist. Bedeutet, hier hinten habt ihr ca. 0,1, einmal Luft ein bisschen drin.
Und das Ganze geht halt hoch auf die ganze Länge. Bedeutet, da hinten sind es vielleicht noch 0,1 mm Spiel und auf die Gesamtlänge bezogen habt ihr halt dann vorne 5 mm auf dem ganzen Rohr drauf. Und dann wackelt das Ganze links, rechts, hoch, runter, wie es halt gerade Lust und Laune hat. Also hier würde ich auch wie damals bei der HK416 die Verbindung lösen, ordentlich Schraubensicherung draufknallen, das Ganze wieder zusammenpressen, Madenschraube oder Gewindestift ordentlich festziehen und dann das Ganze einmal aushärten lassen. Weil ansonsten habt ihr da halt locker mal 5 mm Luft im gesamten Auto einmal drin. Wie gesagt, hier ein kleines bisschen beachten, Qualität. Also gesamte Kunststoffqualität ausbaufähig, würde ich behaupten, beziehungsweise finde ich persönlich einfach die Qualität von G&G bei weitem besser. Ja, so eine CM16 kostet halt ein bisschen mehr Geld, aber die lässt sich halt nicht 3 cm verwinden und da wackelt nicht das Rohr vorne 2 cm da hin und her oder so. Also wie gesagt, Kunststoffqualität für mich nicht ausreichend, ist für meinen Geschmack viel, viel zu weich. Weiß ich auch nicht, ob man das für 230 € einmal in Kauf nehmen muss. Das ist letztendlich eure Entscheidung. Dann gäbe es natürlich jetzt noch die Möglichkeit, wenn ihr jetzt diesen lapprigen Kunststoff nicht haben wollt, gibt es natürlich noch die Möglichkeit, einmal auf die Aluminium-Version zu gehen für 300 €. Aber auch hier möchte ich ebenfalls im Fazit vielleicht noch ein paar Worte drüber sprechen, wenn ihr dann über die Internals einmal genau Bescheid wisst. Das macht zum aktuellen Zeitpunkt noch relativ wenig Sinn, das anzusprechen. Wie gesagt, einfach mal im Hinterkopf behalten, Alu-Version sprechen wir im Fazit ebenfalls nochmal drüber. Ansonsten haben wir hier letztendlich eine ganz klassische AR15 ohne irgendwelche Besonderheiten. Bedeutet, der Feuerwahlhebel letztendlich Standard AR15 nur vom Schützen aus auf der linken Seite, nicht vom Schützen aus auf der rechten Seite vorhanden. Der Verschlussfang bzw. der Bolt Catch, der hier ein bisschen rumklappert, ist auch komplett einmal ohne Funktion. Bedeutet, naja, euer Verschlussblech bleibt letztendlich nicht hinten. Könnt ihr nicht arretieren zum Hop-Up einstellen, müsst ihr also offen halten. Und der Magazinhalter ist letztendlich auch nur vom Schützen aus auf der rechten Seite einmal vorzufinden und das Ganze nicht beidseitig nutzbar. So, ansonsten wie gesagt, Standard AR15, es gibt 2 Bauteile an der Waffe, die sind von der Qualität sogar besser wie die ganze Knifte im vorderen Bereich. Das ist einmal der Pistolengriff, ja, der ist wirklich gut. Bedeutet, hier wurde, bin mir nicht sicher, ob der auch von Lancer ist, auf jeden Fall, der ist von der Qualität wirklich gut. Der hat einen deutlich hochwertigeren Kunststoff, deutlich dicker, schön strukturiert, von der Qualität super. Der ist deutlich härter, wie gesagt, lässt sich nicht verwinden oder so. Das passt soweit. Und auch der Schiebeschaft, muss ich sagen, der ist von der Qualität ebenfalls deutlich besser wie der Rest von der Knifte. Also die beiden Bauteile, die sind nicht ganz stimmig. Die passen, die sind gut, der Rest da vorne, naja, fragwürdig. Also wie gesagt, Schiebeschaft ist hervorragend, wie gesagt, läuft problemlos und ebenfalls vom Spiel her tipptopp. Selbst in der komplett ausgezogenen Länge so gut wie kein Spiel einmal drauf, das sitzt wirklich klasse. Also hier der Schaft von der Qualität, von der Umsetzung klasse und schauen wir uns ebenfalls später bei der Verarbeitung nochmal im Detail an. Was ihr vielleicht gerade schon gesehen habt, ihr habt auch bei dem Modell einmal die Möglichkeit, zum Beispiel für einen One-Point-Sling einmal hier diese QD-Aufnahmen oder diese QD-Riemenbügelösen einmal zu montieren. Direkt hier hinten an dieser Endplatte sozusagen dran. Wie gesagt, finde ich gut, könnt ihr einfach montieren, QD, das Ganze, zack, Riemen dran, One-Point-Sling oder so und gut ist. Also hier einmal die Montage ebenfalls vorhanden. Hätte man natürlich auch eine ganz normale verwenden können, hier unten dran zum Einhängen oder sowas. Braucht man halt wieder Trageriemenöse extra, bisschen schade, aber wie gesagt, es gäbe auf jeden Fall eine Möglichkeit. Das ist schon mal gut. So, dann würde ich sagen, lasst uns gleich mal weitermachen mit dem Thema Federschnellwechselsystem, denn das wird heute einen Pluspunkt geben, auch wenn es vielleicht nicht ganz so schön oder umgesetzt ist wie bei anderen Modellen. Wie gesagt, es funktioniert tadellos, können wir uns gar nicht beschweren. Bedeutet, ihr müsst letztendlich wie beim Akku einlegen auch einmal den Schaft komplett nach hinten einmal abziehen. Dann habt ihr hier einmal euren T-Stecker, eure Kabel, sondern braucht ihr 2 Inbusschlüssel. Zunächst mal, wie vorhin schon angesprochen beim Lieferumfang, ihr braucht den sehr, sehr langen Inbus einmal. Verliert ihr diesen und ihr kauft euch im Baumarkt einen stinknormalen langen 4 mm Inbus, der ist zu kurz. Also ihr braucht schon locker, sage ich mal, keine Ahnung, 20 mm, 25 mm Inbus. Wie gesagt, gut drauf aufpassen am besten. So, und dann haben wir letztendlich von diesem Aufnahmesystem, ein relativ altes System. Bedeutet, ihr könnt jetzt nicht irgendwie hier Caselnut lösen, Buffertube irgendwie wegziehen oder sowas, das geht hier nicht. Bedeutet, ihr habt hier weiterhin, wie noch vor Jahren, eine Schraube in die Gearbox einmal rein. Wie gesagt, verwenden heutzutage
so relativ wenig Hersteller noch. Hier auf jeden Fall vorhanden. Wie gesagt, das Ganze ist eben eine Zylinderkopfschraube, bedeutet, ihr müsst hier einmal rein und müsst diese Schraube genau in der Mitte einmal treffen. Und dann schraubt ihr einfach diese Schraube hier einmal komplett raus. Und wie gesagt, die greift letztendlich einmal in den Spring Guide rein. So, wenn ihr die einmal komplett gelöst habt, dann dreht ihr am besten das ganze Ding mal um, denn ihr müsst die Aufnahme und die Schraube einmal aus der Tube rausbekommen. Na, komm raus. So, jetzt das Teil. Das Teil ist wichtig und hier habt ihr einmal die Schraube dazu, die sitzt hier hinten letztendlich drin. Wie gesagt, das muss einmal raus und dann könnt ihr nämlich die gesamte Tube einmal abziehen und ebenfalls diese Endplate hier oder diese Kappe ebenfalls einmal abziehen. So, und dann kommt ihr letztendlich hier hinten direkt einmal an den Spring Guide ran. Dafür braucht ihr jetzt einen 8 mm Inbus. Das geht ihr hier hinten einfach rein, drückt den Spring Guide ein bisschen rein, dreht das Ganze um 180 Grad und dann bekommt ihr den da hinten ein bisschen raus mit Gefummel. Oh, Moment, der hängt noch ein bisschen. Na, komm raus. Jetzt da. So, und jetzt da. Einmal Spring Guide raus, Feder raus, andere Feder rein, zack. Und dann das Ganze einfach hier innen drin wieder einmal an der Gearbox bzw. an der Gearbox-Wandung hinten einmal arretieren. So, sitzt sauber drin und letztendlich wird das Ganze oder der ganze Spring Guide letztendlich einmal über diese Schraube später wieder fixiert. Wie gesagt, Federschnellwechselsystem werde ich einen Pluspunkt heute geben. Das ist in Ordnung, das funktioniert, wie gesagt, 2-3 Minuten oder sowas, wenn überhaupt. Andere Feder drin. Inwieweit dieses Federschnellwechselsystem überhaupt nutzbar ist ein bisschen fragwürdig. Wie gesagt, ich würde diese Waffe, so wie sie kommt, standardmäßig nicht über 1,8 Joule einmal betreiben. Wenn ihr natürlich runter wollt auf 1 Joule oder sowas, dann ist das Ganze natürlich kein Problem und das Federschnellwechselsystem einfach super nutzbar. Also ist gut umgesetzt, wie gesagt, funktioniert tadellos, werde ich heute einen Pluspunkt dafür geben. Lasst uns gleich anschließend weitermachen mit dem Punkt Akku einlegen und Platz für den Akku. Habt ihr gerade schon gesehen beim Federschnellwechselsystem. Ihr müsst letztendlich einmal den gesamten Schaft nach hinten einfach abziehen. Hierzu einfach entweder hier einmal ziehen, bedeutet dieser fette Pin hier muss relativ weit nach unten gezogen werden, oder hier hinten einmal über den Winkel drücken. Bedeutet einfach da hinten einmal runterziehen kräftig und dann könnt ihr den Schaft eben einmal komplett nach hinten einmal abnehmen. Und dann habt ihr hier hinten letztendlich genauso viel Platz wie bei sehr, sehr vielen AR-15 Modellen SAEGs. Bedeutet hier Platz einmal in der Buffer Tube hinten drin. Hier bietet es sich natürlich an, 1450 mAh 11,1 Volt LiPos zu verwenden oder eben noch ein bisschen stärkere 1500 mAh 11,1 Volt LiPos. Hier bietet sich zum Beispiel diese an, den ich jetzt hier da liegen habe. Das ist ein AMAX Superio 11,1 Volt, 1500 mAh. Der hat den Vorteil, dass er einfach unheimlich hohe Ströme einmal abgeben kann. Bedeutet, es ist wirklich ein sehr, sehr guter Akku, aber auch vom Preis her doch relativ teuer, muss man sagen. Man überlegt sich aber zweimal, wenn man in kürzester Zeit 3 Hobby King Akkus kaputt macht, dann überlegt man sich halt nochmal, ob man lieber einmal mehr bezahlt oder nicht. So, und wie gesagt, diese Akkublöcke, diese 3 Zellen, die passen hier hinten einmal wunderbar in die Buffer Tube einmal rein. Ganz, ganz easy, kein Quetschen oder sowas. Und hier eben nochmal ein kleiner Vorteil. Ihr seht schon, die Tube ist mit dem Akku schon relativ weit gefüllt. Und wenn ihr jetzt einen Akku habt, der noch relativ lange Kabel hat, dann müsst ihr das ganze Zeug so gut wie möglich da hinten einmal reinpopeln. Und da hat eben dieser AMAX Akku hier, der hat relativ kurze Kabel. Bedeutet, euch steht hier hinten nicht alles einfach so ewig lang einmal raus. So, und wie gesagt, popelt da einfach so gut wie möglich einmal hinterher und dann schiebt er einfach letztendlich den gesamten Schaft einmal wieder drauf auf die Tube. So, und dann ist der Akku da hinten einmal sauber eingelegt. Gut, Leute, dann lasst uns mal weitermachen. Ansprechverhalten und Klangbild. Puh, natürlich, wir haben eine Kunststoffknifte. Bedeutet, eine Kunststoffknifte hört sich immer ein bisschen, wie soll ich sagen, vom Klang immer ein bisschen heller an, wie vielleicht eine Knifte aus Aluminium oder mit einem Aluminium-Receiver. Kommt aber auch ein bisschen darauf an, wie hart der Kunststoff ist. Bedeutet, hier haben wir einen sehr, sehr weichen Kunststoff, habe ich euch gezeigt. Ihr könnt die ganze Knifte ein bisschen verwinden. Dadurch überträgt sich aber der Aufprall nicht ganz so stark auf den Kunststoff, wie zum Beispiel bei G&G. Bedeutet bei G&G, wenn ihr da keinen ordentlichen Zylinderhead drin habt mit einem Sorbo, dann nehmt ihr ein sehr, sehr helles Kunststoffscheppern einfach wahr. Und das ist aufgrund des weichen Kunststoffes hier nicht der Fall.
Dafür haben wir aber ein relativ starkes Kreischen einmal drauf auf dem System. Wir haben hier 16:1 Gears einmal drin mit einem, ich glaube mit einem Standard Lancer Motor. Also er wird als High Torque einmal angegeben auf der Webseite. Ich habe euch das System aber bereits ausgelesen. Wir haben dennoch, obwohl wir 16:1 Gears drin haben, gerade mal eine Zyklenzeit von 80 Millisekunden. Also 80 Millisekunden, das schafft eine Ares out of the box mit einem 5 € Motor mit 18:1 genauso. Also der Motor, ja wie gesagt, schlecht ist es nicht, aber auch die Schimmung passt leider nicht so ganz. Bedeutet, wer sich ein bisschen auskennt, sollte dieses Modell definitiv einmal nachschimmen. Schauen wir uns auch später an. So, also einmal Klangbild, Ansprechverhalten und ich schieße wieder auf den Karton und nehme den Ton direkt übers Richtmikrofon auf. So, also hören wir uns das Ding mal an. So, langt schon, genug geballert. So, also wie, oh, ist sogar leer, guck mal, ich bin gut, ha? Zack, und raus damit. So, wie das gerade schon, so, jetzt ist leer. So, wie das vielleicht ein bisschen wahrnehmen konntet, das, ich weiß, ist so ein bisschen schwer einzufangen hier unten, aber ihr habt das doch ein bisschen Kreischen drauf. Also die Gears, wie gesagt, da können dann locker nochmal 0,2, 0,3er Shims draufpacken, denn die sind standardmäßig leider alles andere als gut einmal eingestellt. Und entsprechend kreischt das Modell out of the box leider auch ein kleines bisschen. Das Ansprechverhalten ist, wie gesagt, 80 Millisekunden ist in Ordnung. Da können wir nicht drüber maulen. Wir haben aber 16:1 Gears drin. Bedeutet, man müsste rein theoretisch mit einem 12,6 Volt Akku, weil der Akku ist randvoll, den habe ich gerade erst geladen gehabt, müsste man rein theoretisch ein bisschen weiter runterkommen, vielleicht auf 65, 70 Millisekunden. Kommen wir aber nicht ganz hin. Aber sind wir ehrlich, vom Preis-Leistungs-Verhältnis ist es locker ausreichend. Und ob ein Einsteiger jetzt mit einem 13:1 Gearset mit einem Stroke von mir aus 35, 40 Millisekunden einmal hat oder 80 Millisekunden, das wird derjenige vermutlich nicht ganz so stark wahrnehmen wie jemand, der schon ein bisschen länger spielt. Also wie gesagt, das ist in Ordnung. Was euch vielleicht gerade schon aufgefallen ist, das werde ich später bei der Verarbeitungsqualität auch nochmal ansprechen. Der Mikrotaster von dem EFCS ist etwas gewöhnungsbedürftig. Bedeutet, vielleicht habt ihr es gerade schon gesehen, wenn wir... Jetzt habe ich einen Akku drin. Ich zeige es euch später nochmal. Auf jeden Fall, der Taster kommt nicht hinten, wie man es normalerweise von einem mechanischen EFCS-System einmal gewohnt ist. Und er kommt auch nicht ganz vorne, wie man es von einem Hair-Trigger gewohnt ist, sondern der Mikrotaster kommt mittig vom Abzug. Bedeutet, ihr zieht den Abzug bis zur Hälfte, dann kommt der Taster und ihr könnt den Abzug aber noch weiter, locker noch mal einen Zentimeter weiter hinter bewegen. Oder von mir aus 8 mm. Das ist ein bisschen sehr gewöhnungsbedürftig. Bedeutet, wie ihr das vielleicht vorhin gerade schon gesehen habt, ihr wollt eigentlich schnell triggern. Es löst sich aber kein Schuss, da ihr den Abzug nicht weit genug einmal released habt oder nicht weit genug wieder nach vorne gefahren habt. Denn wie gesagt, bei anderen Systemen, ach wisst ihr was, ich zeige euch das direkt gleich mal ganz kurz. So, jetzt ist der Akku mal draußen. So, jetzt vielleicht kann ich es euch direkt einmal kurz erklären. Wie gesagt, normalerweise bei mechanischen Systemen, sei es jetzt Ares, sei es G&G, sei es ASCU, Bugatti Core, habt ihr immer im hinteren Bereich den Mikrotaster. Bedeutet, ihr zieht den Abzug und dann in den hintersten 3 mm ungefähr habt ihr einmal diesen Mikrotaster innen drin. Bedeutet, ihr triggert komplett einmal hinten auf den Anschlag. Bedeutet, ihr zieht den Abzug bis zum Anschlag und ihr wisst genau, das System schlägt ab. Ihr müsst den Abzug vielleicht 3-4 mm kommen lassen und könnt direkt wieder erneut einmal triggern. Ihr habt einfach den Anschlag hinten. Und das ist jetzt hier nicht der Fall, da der Mikrotaster eben in der Mitte kommt. Bedeutet, ihr zieht und dann kommt hier ungefähr der Mikrotaster, aber ihr könnt noch den Abzug locker nochmal 5-6 mm weiterziehen. Und dementsprechend wisst ihr jetzt nicht, wenn ihr jetzt hinten auf Anschlag seid, wie weit muss ich jetzt den Abzug noch kommen lassen, bis der nächste Schuss sich einmal lösen lassen kann. Im Regelfall komplett bis nach vorne, dass ihr wirklich sauber lösen könnt. Also da finde ich andere mechanische Systeme, finde ich rein vom Abzug her, finde ich ein bisschen, wie soll ich sagen, einfach ein bisschen definierter, weil man weiß einfach, gut, hier hinten ist mein Mikrotaster, hier, da kann ich triggern. Aber wenn er hier in der Mitte ist, das ist ein bisschen, ja, vielleicht gewöhnungsbedürftig, keine Ahnung. Aber wie gesagt, ich finde es hinten auf Anschlag finde ich ein bisschen angenehmer oder halt dann eben ein Speed-Trigger und ein Hair-Trigger ganz vorne. Kann man, jetzt werden sich vielleicht manche denken, kann man gegebenenfalls mit einem einstellbaren Speed-Trigger noch ein bisschen angleichen.
Müsste aber auch aufpassen, denn das Abzugssystem in der Gearbox ist sehr fein einmal justiert. Wie gesagt, schauen wir uns später ebenfalls bei den Internals an, nur schon mal im Hinterkopf behalten, Speed Trigger vielleicht nicht unbedingt kompatibel. Wie gesagt, schauen wir uns später einmal im Detail an. Dann lasst uns auch heute wieder über das Thema Magazin und Kompatibilität einmal sprechen. So, kommen wir aber zunächst mal zum Originalmagazin, welches im Lieferumfang enthalten ist. Ich weiß nicht genau, ist es ein Lancer-Magazin? Keine Ahnung. Auf jeden Fall eins davon ist enthalten, ist so ein Standard PMAG-Magazin, ein Polyamid-Kunststoff, einmal innen drin alles aus ABS-Kunststoff und fast 140 Mumpeln. Könnt ihr ganz normal mit dem Speedloader von oben einmal befüllen. Wie gesagt, das Magazin ist in Ordnung und bekommt ihr bei Norwich für 15 € als Ersatz. Auch das ist vom Preis-Leistungs-Verhältnis tipptopp, da können wir nicht maulen. Das Originalmagazin, wie gesagt, feedet hervorragend und sitzt auch relativ anständig im Magazinschacht drin. Bedeutet minimal ein kleines bisschen Luft, aber droppt automatisch. Also wie gesagt, das ist in Ordnung. Und genauso sieht es eigentlich zum größten Teil bei allen meinen Magazinen aus, die ich jetzt da habe. Was sogar noch ein bisschen besser sitzt und ebenfalls hervorragend passt, ist einmal das E- und C-Magazin. Sitzt ein kleines bisschen straffer drin, also nicht ganz so viel Spiel drin, aber funktioniert tadellos. Wie gesagt, wenn ihr solche habt, funktionieren. So, alle weiteren Magazine funktionieren ebenfalls, feeden ebenfalls hervorragend, haben aber auch alle ein kleines bisschen Spiel. Zum Beispiel Original E- und L Stahlblechmagazin, funktioniert tadellos, hat aber auch halt ein kleines bisschen Luft. Wie gesagt, feedet aber tadellos. Ebenfalls altes PTS-Magazin, EPM 150 Schuss, funktioniert ebenfalls tadellos, hat aber auch etwas Spiel im Magazinschacht. Ach, da war noch eine Mumpel drin. Wie gibt es denn sowas? So, dann Original Syma Magazin funktioniert auch super, keine Feeding-Probleme, aber auch hier ein kleines bisschen Spiel drin. Ebenfalls Lonex Midcap Magazin, auch zum PMAG-Ding, funktioniert ebenfalls tadellos. Auch hier minimal ein kleines bisschen Spiel drin. Wie gesagt, funktioniert. Und sogar dieses wunderschöne G&G Tinted Magazin mit dem langen Follower funktioniert in der Lancer Tactical oder in der SSR 4 wirklich tadellos. Hätte ich nicht gedacht, macht bei vielen Kniften oder je nach Hop-Up-Kammer gerne mal Probleme. Hier funktioniert es direkt out of the box. Was leider nicht funktioniert hat, war zunächst mal ICS. Das hat nicht gefeedet. Bedeutet, das sitzt zwar, gut, hat auch ein bisschen Spiel oder ein bisschen viel Spiel, aber das feedet nicht. Könnt ihr vergessen. Da müsst ihr immer wieder drücken, klopfen, machen. Also ICS funktioniert nicht und auch dieses sehr günstige Airsoft System Magazin funktioniert auch nicht, denn das bekommt er nur mit Ach und Krach einmal arretiert. Also da müsst ihr unten dagegen prügeln, dass der Magazinhalter einmal einschnappt. So, wie gesagt, aber zum größten Teil, die Magazine sind alle kompatibel und dementsprechend würde ich sagen, hier Thema Kompatibilität, Lancer Tactical sehr dankbar. So Leute, dann geht es einmal weiter mit der Verarbeitungsqualität und den verwendeten Materialien. Wir fangen wieder vorne an. Mündungsbremse bzw. Mündungsfeuerdämpfer ist ja einmal komplett aus Aluminium gefertigt. Das Ganze gefräst bzw. gedreht und sehr, sehr scharfkantig. Bedeutet, ihr müsst halt ein kleines bisschen aufpassen, gerade ohne Handschuhe. Wie gesagt, extrem scharf und spitz hier vorne und darunter findet ihr, wie vorhin schon angesprochen, ein Standard 14 mm Linksgewinde für die Montage von Tracer oder Schalldämpferattrappen. Ihr seht ebenfalls, dieser Mündungsfeuerdämpfer wird nicht mit einem Gewindestift gesichert. Dafür habt ihr aber im hinteren Bereich einen O-Ring einmal drin. Bedeutet, wenn ihr das Ding einmal ordentlich festknallt, dann löst sich dieser absolut nicht unabsichtlich. Also das ist vollkommen in Ordnung. So, und jetzt eben nochmal ganz kurz der Punkt in der Nahaufnahme. Wie vorhin schon kurz angesprochen, können wir uns hier nochmal ganz kurz anschauen. Ihr seht einfach, wie viel Luft oder wie viel Spiel der gesamte Outer hier vorne im Vorderschaft einmal hat. Denn wie vorhin schon gesehen, der Outer ist zweiteilig aus Aluminium gefertigt. Die Aufnahme hinten im Receiver sitzt komplett einmal fest über die Barrel Nut drin. Aber dieser Überzug dann letztendlich oder das Rohr selbst sitzt nicht fest in der Aufnahme drin. Und dadurch ergibt sich hier leider sehr viel Spiel links und rechts und auch ein kleines bisschen nach oben und unten. Das geht aber noch in Ordnung, würde ich sagen. Aber das hier, das geht meiner Meinung nach nicht in Ordnung. Der komplette Vorderschaft ist dann einmal aus Polyamid-Kunststoff gefertigt. Hier aber im Vergleich zu anderen Herstellern, wie gesagt, vom Material her sehr weich. Bedeutet, ich weiß jetzt nicht, vielleicht weniger Glasfasern drin oder weniger Faseranteil. Auf jeden Fall der gesamte Kunststoff relativ weich und wenn der hier mit ein bisschen Kraft drückt, könnt ihr auch den gesamten Vorderschaft etwas zusammendrücken. Wie gesagt, das sind einfach andere Hersteller, verwenden hier einen etwas hochwertigeren bzw. etwas härteren Kunststoff.
So, dann, wie vorhin schon mal angesprochen, bei mir war standardmäßig das Ganze nicht festgeschraubt, bedeutet, man konnte den gesamten Vorderschaft hier auf der Barrel Nut hin und her drehen, wird letztendlich nur hier oben einmal fixiert am Receiver und dann hier unten über diese Schrauben einmal gequetscht. Habe ich euch vorhin schon mal gezeigt, wenn ihr hier Probleme habt, probieren erstmal die Schrauben festzuziehen, ansonsten einmal die Barrel Nut innen drin festziehen. Wie gesagt, war standardmäßig bei mir einmal ja nicht festgezogen bzw. etwas lose. Wie vorhin auch schon angesprochen, wenn ihr hier mal innen reinschaut, seht ihr hier kein Gasgestänge, irgendwie kein Gasrohr und auch keine Gasabnahme. Bedeutet, im Vergleich zu anderen Herstellern würde das eben nicht umgesetzt letztendlich. Wurde also entsprechend einmal gespart, da die Waffe einfach relativ günstig ist. So, ansonsten ist das Ding in Ordnung. Wie gesagt, wir haben auch M-Lock-Positionen. Bedeutet, ihr könnt natürlich auch problemlos seitlich nochmal irgendwie Rails montieren. Ihr könnt unten einen Griff montieren. Alles, was letztendlich fürs M-Lock-System einmal ausgelegt ist, könnt ihr hier problemlos einmal befestigen. So, dann seht ihr hier nochmal Aufnahme für Trageriemen, Öse oder QD Slingswivel. Das Ganze vom Schützen aus links wie auch rechts vorhanden. Und hier kann man vielleicht löblich erwähnen, dass diese Aufnahme nicht einfach nur in dem weichen Kunststoff drin ist, sondern das Ganze ist eine Stahlhülse, die einmal eingepresst wurde. Ob das Ganze jetzt im Nachhinein eingepresst wurde oder direkt in der Mold injected wurde, das weiß ich nicht. Aber auf jeden Fall schön. Aufnahme nicht Kunststoff, sondern hier links wie auch rechts einmal aus Stahl gefertigt. Der gesamte Receiver ist ebenfalls einmal aus Polyamid-Kunststoff gefertigt, also exakt selbes Material wie der Vorderschaft und auch hier das Ganze, wie gesagt, vom Material selbst sehr, sehr weich. Das könnt ihr auch zum Beispiel mal sehen, wenn hier oben zum Beispiel mal eine Optik drauf ist und ihr bewegt die Optik ein kleines bisschen, da könnt ihr die ganze Optik da oben, naja, circa, keine Ahnung, 3 mm ein bisschen hin und her drehen. Da einfach der gesamte Kunststoff, wie gesagt, sehr, sehr weich einmal ist. Selbes Spiel, wenn ihr hier oben öfters mal was drauf montiert und klemmt das Ganze über QD-System oder über Schraubensystem und zieht das Zeug richtig fest, dann bekommt ihr hier oben in den Kunststoff bzw. bei der Pick-Rail umgehend einmal Druckstellen rein. Also wie gesagt, einfach halt, ja, wie schon angesprochen, einfach weich das Ganze. Der Receiver an sich ist ansonsten in Ordnung, auch von der Oberfläche, von der Haptik fühlt er sich nicht verkehrt an. Bitte nicht falsch verstehen, also er fühlt sich jetzt definitiv besser an, wie wenn ihr jetzt irgendwie so eine schundige ABS-Knifte euch kauft für 130 € oder sowas. Also hier von der Oberfläche ist es in Ordnung, auch der gesamte Receiver, ja, hat so eine ganz feine Struktur einmal drauf. Wie gesagt, die Haptik ist jetzt gar nicht das Problem, nur eben, ja, die Härte vielleicht vom Kunststoff sehe ich als etwas kritisch. Dann, wie schon angesprochen, stinknormaler AR-15 Receiver oder M4 Receiver und nicht beidseitig nutzbar das Ganze. Ebenfalls ohne funktionstüchtigen Verschlussfang, bedeutet, wenn ihr das Hop-Up einstellen wollt, müsst ihr natürlich den Spannhebel einmal zurückziehen und dann seht ihr dieses Fake-Blech oder Fake-Verschluss fährt hier einmal zurück, arretiert aber nicht hinten. Bedeutet zum Hop-Up einstellen ganz klassisch, wie es schon vor 20 Jahren der Fall war, Verschlussfang oder Spannhebel zurückziehen, dann müsst ihr das Ganze einfach halten mit der einen Hand und dann könnt ihr mit der anderen Hand hier innen drin einmal euer Hop-Up einstellen. Ihr seht, hier ist eine Hop-Up-Kammer drin im Rotary-Style. Diese ist zwar relativ günstig, basiert letztendlich oder ist genauso aufgebaut wie die von E und C und hierüber könnt ihr einfach euren Hop einstellen. Die Hop-Up-Kammer ist wirklich nicht verkehrt, auch wenn sie günstig ist. Schauen wir uns natürlich ebenfalls später einmal bei den Internals im Detail einmal an. Aber wie gesagt, Rotary Hop-Up-Kammer kann man definitiv einmal heute positiv erwähnen. So, dann gut, Staubschutzklappe ganz normal dran. Die könnt ihr auch, wenn ihr wollt, natürlich zumachen. Die arretiert auch sauber, also die geht auch, wenn ihr da ein bisschen noddelt oder klopft, die öffnet sich nicht und öffnet sich letztendlich einmal automatisch über den Spannhebel. Wie letztendlich bei jeder anderen Knifte auch. Der Magazinauswurf ist dann letztendlich standardmäßig nur vom Schützen aus auf der rechten Seite einmal aus Aluminium vorhanden. Diese, wie gesagt, brauchen wir nichts drüber sprechen oder drüber sagen, ist ein stinknormaler AR-15 Magazinauswurf. Also keine erweiterte Druckplatte oder sowas, nichts Besonderes, 0815 das Ganze. Wenn wir uns den Receiver dann mal vom Schützen aus auf der linken Seite anschauen, da sehen wir ein paar kleine Toleranzen drin von der Passgenauigkeit, beziehungsweise ich weiß nicht, ob das sehen könnt. Also hier ein kleiner Versatz quasi zwischen Upper und Lower Receiver, passt hier nicht komplett 100% zusammen, kann man aber, glaube ich, für den Preis getrost einmal ignorieren. Wie gesagt, finde ich jetzt in Ordnung, auch wenn hier ein kleines bisschen Versatz einmal drin ist. Auch wenn der hier mal herschaut, wenn man hier ein bisschen an der Optik wippelt oder wackelt, da kann man es auch sehr schön sehen, wie diese beiden Receiver-Hälften ein kleines bisschen auseinandergehen letztendlich. Wie gesagt, brauchen wir jetzt nicht nochmal durchkauen, eben weiches Material. So, wie gerade schon gesehen, hier einmal der Verschlussfang. Bei vielen Modellen heutzutage mit Funktion, ist hier ohne Funktion und klappert hier seitlich einfach ein kleines bisschen rum.
Wie gesagt, nichts Besonderes. So, dann haben wir letztendlich auch unseren Feuerwahlhebel nur vom Schützen aus auf der linken Seite vorhanden. Dieser läuft aber tadellos. Bedeutet hier richtig schön sauber gefedert, schönes Klicken einmal drin, springt sauber in die einzelnen Positionen, kein Haken, kein Reiben. Und der funktioniert, wie gesagt, der funktioniert tadellos. So, und jetzt möchte ich noch mal ganz kurz auf den Abzug eingehen. Jetzt hier in der Nahaufnahme habe ich euch vorhin schon mal ganz kurz erklärt. Vielleicht kann man es so jetzt noch ein bisschen besser erkennen. Vorhin schon angesprochen, der Mikrotaster kommt hier relativ mittig vom Abzugsweg. Bedeutet, bei vielen anderen Systemen, G und G, Ares, ASCU, Begadi Core, drückt ihr den Abzug zurück und im hintersten Bereich, bevor ihr gegen den Widerstand drückt oder gegen den Anschlag drückt, habt ihr euren Mikrotaster. Bedeutet, ihr fahrt den Abzug hinter und könnt da hinten richtig schön jedes Mal gegen den Anschlag letztendlich rein triggern. So, und bei dem Modell ist es aber ein kleines bisschen anders, denn der Mikrotaster kommt circa ungefähr in dem Bereich hier, also relativ mittig. Bedeutet, ihr habt nach hinten zum Anschlag noch relativ viel Weg einmal. Und wenn ihr jetzt schnell triggern wollt, dann kommt es häufig vor, dass ihr einfach gegen den Anschlag fahrt und dann aber den Abzug nicht mehr weit genug resettet oder kommen lasst, dass ihr den nächsten Schuss einmal lösen könnt. Bedeutet, ihr müsst euch daran gewöhnen, dass ihr halt nicht bis Anschlag hinterdrückt, sondern vielleicht jedes Mal ungefähr von ganz vorne bis zur Mitte ungefähr. Wie gesagt, bin ich nicht gewohnt, so ein System, und triggert sich ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Wie gesagt, normalerweise ein Hair-Trigger, da könnt ihr schön vorne einmal sauber triggern. Bei anderen Systemen triggert er im hinteren Bereich und bei dem Modell müsst ihr im mittleren Bereich triggern. Wie gesagt, hier vom Druckpunkt oder von diesem Auslöserpunkt vom Mikrotaster, wie gesagt, gewöhnungsbedürftig. Abzugsgewicht ist dann fast wie bei jeder anderen SAEG, bedeutet hier nicht zu weich, nicht zu schwammig gefedert, sondern schön anständig. Aber ihr nehmt natürlich jetzt nicht irgendwie wie bei anderen Systemen hier irgendwie einen Druckpunkt über den Mikroschalter einmal wahr. Denn wie gesagt, ihr fahrt letztendlich über diesen Schieber nur einmal drüber letztendlich. Also kein Klicken oder sowas einmal wahrnehmbar. Dann habe ich euch ebenfalls vorhin schon bei der Allgemeininformation kurz angesprochen, der Pistolengriff ist letztendlich von der Qualität für die Waffe eigentlich ein bisschen zu gut. Also das beißt sich ein bisschen, bedeutet hier der Kunststoff sehr, sehr hart einmal, also nicht so weich wie der Receiver oder so, schön hart, schön strukturiert, super Qualität einmal, keine groben Spritzgussnähte oder sowas, schöne Haptik, schön strukturiert das Ganze und auch einmal mit diesem, wie nennt man da hinten, mit dieser Flosse halt da hinten hoch. Ich vergesse jedes Mal den Namen. Keine Ahnung, auf jeden Fall eben da hinten mit dieser Erweiterung einmal dran. Wie gesagt, der greift sich klasse, da können wir überhaupt nicht schimpfen. Auch relativ modern das Ganze, kommt ein bisschen an den BCM ran, wenn es nicht vielleicht sogar ein BCM ist. Und hier vorne nicht mit dieser störenden Wulst einmal. Also wie gesagt, der Pistolengriff, der ist klasse, Material ist klasse und der sitzt auch wunderbar und fest an der Knifte einmal dran. Wird auch im inneren Bereich im Vergleich zu anderen Herstellern nicht mit 2 Schrauben mit der Gearbox verbunden, sondern mit 4 Schrauben, wie man es zum Beispiel auch von Ares kennt. Also hier, wie gesagt, Pistolengriff ist einmal ein Pfiffi. Dann bleibt uns letztendlich nur der hintere Bereich von der Knifte. Zunächst mal der Spannhebel oben, der ist Standard wieder aus Alu, wie bei relativ vielen Kniften. Nur kleiner Punkt, was man vielleicht noch ansprechen kann. Kennt ihr zum Beispiel auch von ICS-Modellen, wenn ihr euch den Spannhebel hier oben mal anschaut, der hat hier vom Schützen aus auf der linken Seite wieder einmal diesen Hebel raus oder diesen erweiterten Hebel. Wie gesagt, das kennt ihr vielleicht auch von ICS. Und es ist immer teilweise, je nachdem vom Gear oder von der Ausrüstung her, immer ein kleines bisschen störend, wenn man die Waffe am Körper bzw. am Plattenträger einmal trägt. Bedeutet, dann kann es häufig passieren, dass sich dieser Hebel ein bisschen an den Pouches ein bisschen hängen bleibt oder an der Molleschlaufe ein bisschen hängen bleibt. Wie gesagt, das Problem hatte ich gerade bei meiner ICS immer relativ häufig. Kommt aber, wie gesagt, kommt darauf an, wie man das Ding trägt, wie man sie führt, wo man sie hin tut am Trageriemen. Wie gesagt, hier einfach das Ganze etwas erweitert und aus Aluminium gefertigt. So, dann haben wir einmal dieses Linkplate oder Endplate hier hinten dran, habt ihr vorhin schon gesehen, ist einmal komplett aus Aluminium gefertigt und hier habt ihr eben die Möglichkeit, so ein QD-Slingswivel oder Trageriemenöse einmal zu montieren. Das Ganze ist eben, oder Aufnahme ist links wie auch rechts einmal vorhanden. Das Ganze, wie gesagt, aus Aluminium gefertigt. Jetzt könnt ihr euch aber schon denken, diese QD-Systeme sind meistens aus Stahl gefertigt. Hier ist das Ganze aus Alu. So, und wenn ihr jetzt natürlich Stahl auf Alu reibt, dann könnt ihr euch schon vorstellen, was passiert. Natürlich, das Alu wird irgendwann mal nachgeben und reibt sich einfach auf. Bedeutet, es könnte passieren, dass die Aufnahmen, wenn ihr die Knifte die ganze Zeit da hinten dran hängen habt, dass das Ganze vielleicht mal nach 2-3 Jahren einmal ausgenudelt und ausgelutscht ist. Dann hält euch also die Riemenbügelöse hier innen drin nicht mehr.
Warum er jetzt hier sich für so eine Endplate einmal entschieden hat, weiß ich jetzt nicht. Andere Hersteller nehmen da einfach eine komplett aus Stahl und machen einfach unten 2 Ösen hin, links und rechts aus Stahl. Und dann kann man einfach sein Trageriemen einfach einklinken. Ist hier standardmäßig leider nicht möglich und man muss wieder Geld in die Hand nehmen, wenn man hier zum Beispiel einen One-Point-Sling einmal verwenden möchte. Wie gesagt, wäre für den gleichen Preis auch besser gegangen. So, dann haben wir oben einmal die Castle Nut. Diese ist bei diesem Modell hier einmal aus Aluminium gefertigt und nicht wie bei vielen anderen einmal aus Stahl. Macht aber hier auch nicht wirklich einen Bock fett. Denn wie am Anfang schon gesehen beim Federschnellwechselsystem, wir müssen hier diese Castle Nut nicht lösen. Bedeutet, wir brauchen kein AR15-Tool, denn die gesamte Buffer-Tube wird einmal im inneren Bereich über eine Zylinderkopfschraube verschraubt oder befestigt. Also hier spielt es keine Rolle, ob die jetzt aus Alu oder aus Stahl ist. Die Buffer-Tube ist dann wieder Standard, ebenfalls aus Aluminium gefertigt, sitzt sauber dran, wird natürlich auch innen drin, wie gesagt, schon gesehen, einmal verschraubt das Ganze. Und der Durchmesser sind hier Standard 29 mm. Bedeutet, ihr könnt natürlich auch hier weitere oder andere Schäfte einmal drauf montieren. Wie gesagt, Tube-Durchmesser oder Buffer-Tube-Durchmesser 29 mm. So, dann bleibt uns abschließend noch der Schiebeschaft bzw. der Schaft und der ist wirklich von der Qualität klasse und passt meiner Meinung nach auch nicht ganz zu dem Modell. Beziehungsweise er passt, aber er ist von der Qualität einfach deutlich besser wie der vordere Bereich von der Knifte. Bedeutet auch hier, der kommt auch, glaube ich, gar nicht von Lancer. Also gerade wenn ihr mal die ganzen Lancer-Kniften zum Beispiel mal anschaut bei Sniper auf der Webseite oder direkt bei Lancer, also da habe ich den Schaft hier nicht gefunden. Also ich gehe davon aus, dass der irgendwie von einer anderen Firma kommt. Der ist von der Qualität richtig gut. Der ist unheimlich hart vom Kunststoff. Also hier auch Polyamid-Kunststoff mit Glasfaseranteil. Richtig schön dick, richtig schön robust das Ganze gewählt. Schöne Struktur einmal drauf. Verarbeitungsqualität hervorragend. Auch hier oben keine ausgeprägte Spritzgussnaht oder sowas. Und er sitzt auch auf dieser Buffer-Tube von Lancer hervorragend drauf. Natürlich, wir haben minimalst ein Hauchspiel, aber schaut mal her, das ist so gut wie nix. Also hier die Passgenauigkeit und der gesamte Schaft sind wirklich klasse. Und auch hier habt ihr natürlich 2 Möglichkeiten, nochmal einen Sling oder Trageriemen zu befestigen oder 3. Hier einmal direkt durchziehen. Hier wieder Aufnahme QD-Öse aus Stahl, links wie auch rechts. Oder ihr zieht es komplett einmal hier unten durch. So, und auch hier hinten haben wir noch einmal die Schaftkappe, die können wir uns auch nochmal anschauen. Diese ist ebenfalls einmal schön gummiert und auch wieder einmal mit einem Norwich-Schriftzug einmal ausgestattet. Das ist, wie gesagt, das ist in Ordnung, aber letztendlich ist es eine Standard-Schaftkappe. So Leute, bevor es gleich losgeht mit den Internals, kurz ein paar Punkte zur Demontage oder für eine Wartung. Hier müsst ihr absolut nichts beachten. Bedeutet, diese SSR4 geht letztendlich genauso zum Demontieren wie eine 20 Jahre alte Syma. Ihr habt hier letztendlich keinen beidseitigen Feuerwahlhebel, bedeutet, das Ding ist nur auf einer Seite vorhanden. Ihr habt hier keinen Verschlussfanghebel mit Funktion, sondern einfach nur so angedeutet. Das Ganze ohne Funktion, also auch hier müsst ihr nichts beachten. Ihr müsst letztendlich nur Pistolengriff einmal weg, Motor raus natürlich. Dann hinten einmal die Schraube einmal lösen, innen drin in der Buffer-Tube einmal entfernen, die Pins raus, dann den Magazinhalter raus und dann könnt ihr einfach die Gearbox nach oben rausziehen. Wie gesagt, es geht genauso wie vor einigen Jahren einmal. Also hier keine Besonderheiten einmal vorhanden. So, wenn ihr Hilfe benötigt bei der Demontage, dann schaut gerne mal bei mir in den Technikbereich rein, Playlist. Da habe ich vor 5, 6 Jahren bereits ein Video gemacht, Demontage AR15 und genau so geht das Ding letztendlich auch. Ansonsten auch in anderen Reviews von mir, weiß ich E und C glaube ich oder E und L auch oder VFC, auch da bin ich früher immer auf die Demontage einmal eingegangen. Da alle AR15 nahezu identisch gehen, werde ich mir diese Demontage heute einfach sparen. So, dann geht es einmal los mit den Internals. Beginnen wir auch hier zunächst heute wieder einmal mit der Gearbox Shell und mit der Lagerung. Die Shell ist letztendlich eine handelsübliche Lancer Tactical V2 mit Federschnellwechselsystem. Auch hier wieder von außen stinknormale V2, bedeutet auch hier ohne diese Aussparung für einen Ambidex Fire Selector. Keine Besonderheiten hier auch von der Form her, nichts Besonderes, auch vorne oben nicht irgendwie sonderlich verstärkt wie bei anderen Herstellern, dass die Gearbox hier vorne einfach breiter wird, wo einfach sehr viel Last einmal drauf kommt. Das ist einfach alles so, ja, so Standard. Und auch im inneren Bereich, nicht wie bei Syma, bei der Platinum-Serie oder wie bei G&G, hier innen drin nochmal irgendwie unten drin verstärkt. Auch hier, wie gesagt, hier ja nichts an Material einmal vorhanden. Dementsprechend eine handelsübliche, stinknormale V2, die man schon seit zig Jahren einmal kennt. Eine kleine Besonderheit gibt es dennoch.
Ihr seht hier vorne am Zylinder einmal sind Radien drin. Bedeutet hier eben keine scharfe 90-Grad-Kante wie zum Beispiel bei Ares oder wie bei VFC. Und entsprechend hier ist ein Radius immer besser geeignet wie eine scharfe 90-Grad-Kante. Gerade wenn eben die Shell hier 90 Grad hat, dann fängt diese eher an zu reißen, wie wenn jetzt hier ein Radius drin ist. Noch besser wäre es natürlich gewesen, wenn sie das Ding hier unten noch ein bisschen verstärkt hätten, hier oben noch ein bisschen verstärkt von der äußeren Wandung und vielleicht sogar ein Nut- und Federsystem hier im oberen Bereich. Wäre ebenfalls von der Haltbarkeit her noch ein kleines bisschen besser geworden oder besser gewesen. Also hier in Ordnung, aber mehr wie, sage ich mal, 1,8 Joule auf Dauer. Wie gesagt, 20, 25, 30.000 Schuss wäre ich ein bisschen vorsichtig. Wie gesagt, müsste man dann gucken, je nachdem welchen Zylinder hätte man verwendet. Könnte aber dennoch passieren bei 2 Joule, dass das Ding einfach hier oben eben rüberwärts oder hochwärts einfach zum Reißen anfängt. So, die Radien sind von der Qualität her auch nicht die besten. Bedeutet, wenn ihr hier mal anschaut, hier oben meint man gerade, da ist eine 90-Grad-Kante einmal drin, denn hier ist dieses Bauteil nicht sauber aus der Form einmal rausgekommen. Da seht ihr hier, da hängt noch so ein richtig schöner Fetzen Metall bzw. Material im Radius einmal drin. Also hier, wie gesagt, hier von der Form nicht sauber gelöst oder nicht sauber einmal ausgegossen worden. Können wir gegebenenfalls sogar mit ein bisschen Kraft einmal rausbrechen, das Stück, was hier noch einmal drin hängt. Die andere Seite ist besser von der Qualität her, denn hier sind die Radien komplett einmal durchgängig. Wie gesagt, hier von der Qualität auf der Seite nicht ganz so perfekt. Was mir an der Gearbox sehr gut gefällt, muss ich ganz ehrlich sagen, das sind 2 kleine Features, die man auch nicht bei allen Herstellern einmal sieht. Zum Beispiel hier unten, zum Beispiel Kabelmanagement, finde ich sehr gut. Das löst teilweise nur, wer löst es so? Ich glaube VFC hat eine Abdeckung drauf. Klar, Retro-Arms noch, aber auf jeden Fall G&G, genau, G&G hat es auch sehr schön immer gelöst. Hier unten eben ein schönes Kabelmanagement bzw. eine kleine Fräsung für die Kabel einmal drin. Bedeutet, wenn ihr den Motor öfters mal rein und rausschiebt, dann macht ihr eben die Isolierung über das Pinion Gear nicht kaputt, da die Kabel hier einmal sauber unten drin sitzen. Das finde ich sehr gut, und was ich auch immer sehr gut finde, ist die seitliche Fräsung für den Anti-Reversal Latch. Das seht ihr hier. Bedeutet hier genauso umgesetzt wie zum Beispiel bei der Syma Platinum Version. Schöne Fräsung einmal drin. Ihr könnt direkt von außen quasi den Anti-Reversal schnell nach unten ziehen und die Gearbox letztendlich einmal entspannen. Also hier auch von der Gearbox sehr gut einmal umgesetzt. Eben diese Fräsung ist einfach benutzerfreundlich, muss man sagen. Ansonsten, wie gesagt, stinknormale V2, wie man es jetzt seit zig Jahren kennt. Nut- und Federsystem haben wir letztendlich nur einmal an den Schrauben hier im vorderen Bereich, hier oben und einmal hier. Da haben auch andere Gearboxen eher so Nut- und Federsystem in der Länge drin, gerade hier im vorderen Bereich, wo eben viel Last drauf kommt, hat man hier meistens so einen Steg rüber, dann noch eben im vorderen Bereich ein bisschen, damit einfach diese beiden Hälften nicht aneinander vorbei reiben können sozusagen. Wie gesagt, wäre hier vielleicht noch ein bisschen besser gewesen, denn letztendlich wird die zweite Hälfte nur hier vorne über diese Schraube einmal zusammengehalten. Und hier, genau hier, wo die Last drauf kommt, bei dem Radius, ist eben nichts mehr vorhanden. Wie gesagt, hätte man auch noch ein kleines bisschen optimieren können. Aber sind wir ehrlich, für das, was das Ding kostet, ist das Teil vollkommen in Ordnung von der Gearbox Shell. So, die Lager sind auch schon mal in Ordnung. Wir haben hier ein 8 mm System einmal drin und es sind 8 mm Stahlaufbuchsen an jedem einzelnen Gear. Hier muss man zunächst mal sagen, diese sind sauber eingepresst, also der Lagersitz bzw. die Passung ist hier wirklich hervorragend, da können wir definitiv nicht schimpfen. Man hätte aber gegebenenfalls auch am Bevel Gear noch Kugellager einmal verbauen können. Normalerweise diese ganzen modernen Kniften haben normalerweise Kugellager zumindest mal am Bevel Gear, manche sogar am Spur Gear noch im oberen Bereich. Und dann, wo eben die Last wirklich stattfindet, dann hat man eben hier Stahlaufbuchsen am Sektor, einmal oben und unten und am Spur ebenfalls einmal unten. Also so eine relativ moderne Kombination. Aber auch hier muss man sagen, lieber verbauen Sie zur Sicherheit Stahlaufbuchsen, wie dass Sie irgendwelche minderwertigen Kugellager einmal verbauen. Zum Beispiel, wir hatten jetzt erst letzte Woche, habe ich im Discord mitbekommen, hat sich jemand eine Specna Arms gekauft, 8 mm Lager drin, genau 2 Magazine und da war das Kugellager kaputt. Wie gesagt, sowas kann auch passieren. Also lieber Stahlaufbuchsen von einem China-Hersteller, bevor Sie irgendwelche solche billigen Schundlager einmal verwenden. Wie gesagt, ist in Ordnung und Lagersitz ist ebenfalls tipptopp.
Lasst uns anschließend gleich einmal mit der Schimmung und mit den Gears weitermachen. Schauen wir hier uns zunächst einmal die Schimmung an. Bedeutet, ihr seht, die Gearbox ist jetzt letztendlich einmal verschraubt über 4 Schrauben. Bedeutet hier einmal hier und die 2 unteren. Bedeutet, diese beiden Hälften werden ordentlich miteinander verpresst über die Verschraubung. Und dementsprechend können wir uns jetzt einmal die Schimmung anschauen. Und diese ist leider nicht sonderlich gut umgesetzt. Bedeutet, wenn ihr hier mal herschaut, einmal ans Sektorgear, da haben wir nochmal 0,2 mm ungefähr Luft drin. Auch einmal das Bevel Gear unten, vielleicht nochmal 0,3 mm ungefähr, ein kleines bisschen Luft drin. Das könnt ihr hier sehen. Und auch das Spur Gear ist letztendlich genauso. Warte mal, ich versuche es euch mal so zu zeigen, vielleicht könnt ihr es sehen. Bedeutet auch hier letztendlich ca. 0,3 mm einmal Luft links und rechts im Spur Gear einmal drin. Und ihr seht auch, vielleicht könnt ihr es sogar sehen, wenn ich es Spur Gear nach oben drücke, dann wandern letztendlich die anderen beiden Gears ebenfalls noch mit nach oben. Bedeutet, hier drückt es Bevel Gear noch mit nach oben und das Sektor Gear letztendlich einmal auch. Also hier Schimmung definitiv einmal ausbaufähig, würde ich sagen. Das ist nicht sonderlich gut einmal umgesetzt. Für einen Anfänger finde ich das jetzt ein kleines bisschen schade, denn ein Anfänger, wer jetzt mit Airsoft einsteigt und von der Technik keine Ahnung hat, der kann natürlich mit einer Schimmung nichts anfangen. Was ist eine Schimmung? Was sind Gears vielleicht? Finde ich ein kleines bisschen schade. Wer ein bisschen Erfahrung hat und sich auskennt, der weiß natürlich Bescheid. Einmal sauber einschimmen und dann wird das Ding auch deutlich laufruhiger. Denn auch hier habe ich euch vielleicht vorhin schon mal gesagt bei den allgemeinen Informationen, dass die Gears standardmäßig leider etwas reiben oder etwas kratzen. Und das können wir uns so vielleicht auch nochmal anschauen. Bedeutet, wenn ich jetzt quasi das Sektor Gear einmal drehe, hört ihr das? Also die drehen auch nicht großartig jetzt hier weiter, sondern die kratzen und reiben ein kleines bisschen. Warte mal, ich hebe mal die Gearbox mal ans Mikrofon hin, vielleicht können wir es ein bisschen besser hören. Also wie gesagt, hier, ja, wie gesagt, die Gears wären eigentlich in Ordnung, aber auch vielleicht aufgrund der Schimmung so ein bisschen so ein Reiben oder so ein Kratzen einmal wahrnehmbar. Die Gears selbst machen dann wiederum einen sehr guten Eindruck, gerade in Bezug auf das Preis-Leistungs-Verhältnis. Bedeutet hier kein Standard China 18:1er gesintetes Gearset einmal drin, sondern hier bereits einmal das Ganze mit 16:1 von der Untersetzung. Bedeutet aber auch, habe ich vorhin vielleicht schon kurz angesprochen, es ist zwar eine Untersetzung von 16:1, aber diese Kombination aus den Gears und dem Motor geht ein bisschen verloren leider. Sprechen wir später beim Motor nochmal im Detail an, aber wir haben hier dennoch mit einem 11,1 Volt Akku komplett vollgeladen mit 12,6 Volt gerade mal eine Zyklenzeit von 80 Millisekunden. Und das schafft halt eine Standard Ares out of the box mit 18:1, schafft es letztendlich genauso. Also hier 16:1 reißt in dieser Kombination mit dem Motor nicht wirklich raus. Wie gesagt, sprechen wir beim Motor noch einmal an. Was ihr ebenfalls einmal seht, auch hier wieder die Gears einmal, oder das Sektor Gear komplett einmal voll mit 16 Zähnen. Also hier kein Short Stroke einmal verwendet. Leider wäre natürlich bei der Lauflänge von 310 mm problemlos einmal möglich gewesen, hier auf 13 oder auf 14 Zähne zu gehen. Und dann hätte man das Ding auch mit einem besseren Motor kombinieren können und entsprechend die Kadenz ebenfalls noch höher gehen können. So hat man halt 22 Rounds per Second. Letztendlich eine Syma AEP, die aktuelle hat 24 Schuss. Also die hat sogar eine höhere Kadenz wie das Modell auf dem internationalen Markt bezogen. Wie gesagt, hätte man Stroke reingemacht mit einem besseren Motor, hätte man das Ganze noch weiter optimieren können. Aber Preis-Leistungs-Verhältnis stimmt auf jeden Fall. Was ich euch nicht genau sagen kann, inwieweit jetzt diese Zahngrenze einmal gesintert, also MIM Mold Injected oder CNC gefräst sind. Ihr seht aber zumindest schon mal am Bevel, das Ganze ist einmal verpresst. Bedeutet hier eben zweiteilig miteinander verpresst. Da muss man manchmal aufpassen, wenn die Qualität nicht korrekt ist. Das hatten früher diese alten Red Dragon Gears. Wenn man da ein bisschen zu viel Last drauf gegeben hat, dann hat sich diese Verpressung gelöst. Bedeutet, dann lief einfach, das Kegelrad lief dann frei auf der Welle. Und wie gesagt, hier das Ganze verpresst. Spur müsste rein theoretisch auch verpresst einmal sein. An dieser Position hier. Und das Sektor Gear ist ebenfalls einmal verpresst. Seht ihr hier letztendlich über diese 2 Stahlpins das Ganze miteinander verbunden bzw. verpresst.
Wie gesagt, Preis-Leistungs-Verhältnis, die Gears machen einen ordentlichen Eindruck und ich gehe auch stark davon aus, wenn man das Zeug ordentlich schimmt, ordentlich einstellt, Motor ordentlich konfiguriert oder einstellt, dass die Dinge auch relativ laufruhig sein können. Wie gesagt, so out of the box aufgrund der Schimmung und der Motoreinstellung leider ein kleines bisschen Kreischen einmal vorhanden. Dann lasst uns ebenfalls noch einen Blick auf das verbaute EFCS bzw. die verbaute ETU einmal werfen. Das Ganze ist letztendlich angelehnt einmal an die ASCU. Bedeutet, ihr habt weiterhin ein mechanisches System. Ihr seht hier, dass die Zyklenüberwachung ebenfalls über einen kleinen Mikrotaster direkt über den Steuernocken vom Sektorgear einmal abgenommen wird. Dementsprechend wieder darauf achten, wie bei der ASCU oder wie bei diesem Bugatti Core auch, wenn ihr das Ding mal aufmacht und für eine Wartung öffnet, niemals das Sektorgear rückwärts drehen. Und ansonsten fährt euch der Steuernocken hier rückwärts auf diesen Taster einmal drauf und dieser Taster kann aber nur in eine Richtung gehen. Bedeutet, ihr brecht das Ding einmal umgehend einmal ab. Also hier aufpassen, die Gears immer nur in Schussrichtung einmal drehen, damit der Taster einmal bestätigt werden kann. So, dann seht ihr ebenfalls, also wie gesagt, Zyklenüberwachung ist natürlich mit an Bord, Akkuüberwachung ist mit an Bord, Akkuabschaltung weiß ich nicht, wird nicht mit angegeben und habe ich ehrlich gesagt jetzt auch nicht ausprobiert. Also Akkuüberwachung, wie gesagt, ist ebenfalls mit an Bord und ihr seht, dass ebenfalls der Abzug hier über einen extrem kleinen Mikrotaster einmal abgenommen wird. Und der ist im Vergleich zu anderen Herstellern deutlich kleiner und filigraner. Hier ist mir ebenfalls ein Punkt aufgefallen, was ihr unbedingt beachten solltet, wenn ihr das Ding mal öffnet. Und das ist der Abzug. Ihr seht, der Abzug hat vom Schützen aus auf der rechten Seite eine Shim einmal drauf. Und die muss drauf bleiben. Solltet ihr diese einmal verlieren beim Demontieren, dann könnt ihr dieses System sehr schnell beschädigen. Denn der Abzug hat in den Bohrungen sehr viel Spiel. Bedeutet, seht ihr, der Abzug kann hier locker in der Bohrung ca. 0,4, 0,5 mm etwas wackeln. So, um dieses Wackeln wäre jetzt gar kein Problem, ob der jetzt ein bisschen hoch und runter schwabbelt, das ist relativ wurscht. Das größere Problem ist, dass es so knapp von diesem Mikrotaster eingestellt ist, weil er eben so mini ist, dass ihr den Abzug über den Finger nach links und ein bisschen nach rechts drücken könnt, je nachdem, was für ein Schütze ihr seid. Drückt ihr ihn auf die eine Seite, dann reibt ihr komplett einmal mit der Fläche hier über den kleinen Taster drüber und könnt diesen abreißen. Und wenn ihr das Ding vom Schützen aus nach links drückt, wenn ihr jetzt Rechtsschütze seid, dann drückt ihr den Abzug so weit einmal weg, dass das System nicht mehr auslöst. Bedeutet hier das Ganze von diesem Mikrotaster sehr filigran und fein einmal konfiguriert. Also auf keinen Fall diese kleine Schimmscheibe hier vergessen. Wie gesagt, warum sie hier so einen kleinen Mikrotaster verwenden, keine Ahnung. Was wiederum sehr schön ist, wie gesagt, Akkuüberwachung ist mit an Bord, Zyklenüberwachung selbstverständlich. Und dann habt ihr ebenfalls natürlich in der internationalen Version Österreicher, Schweizer, Niederländer, Luxemburg, Tschechei, letztendlich alle bis auf Deutschland natürlich, habt ihr ebenfalls die Programmierung. Bedeutet, ihr könnt den Precocker einstellen, ihr habt wieder den Burst, wie wir es letztendlich einmal bei der P90 oder beziehungsweise der SSR90 ebenfalls einmal drin hatten. Die deutsche Version ist letztendlich nicht programmierbar und natürlich einmal Semi-Only. So, dann gerade im Vergleich zu anderen EFCS-Herstellern sind die Kabel ein kleines bisschen dünner. Also andere Hersteller verwenden hier ein kleines bisschen dickere. Das müssten, wartet mal, das könnte vielleicht sogar draufstehen, das müssten vielleicht 18er sein. Müssten 18 AWG sein. Auf jeden Fall ein kleines bisschen dünner die Kabel. Dementsprechend minimalst ein bisschen mehr Widerstand drauf, würde ich aber einmal ignorieren. So, jetzt noch ein kleiner Punkt. Wenn ihr euch das Video angeschaut habt, SSR90, hatte ich euch damals gesagt, es ist ein bisschen schade, dass zu diesem System keine Informationen auf der Webseite einmal veröffentlicht werden. Das Ganze würde jetzt bei diesem System einmal verbessert. Bedeutet, wenn ihr das Ding einmal aufruft im Shop, dann findet ihr ein paar Daten zu diesem EFCS-System. Diese Daten haben mich aber leider ein kleines bisschen stutzig gemacht, denn ihr wisst oder einige von euch wissen, wer im Discord ist, dass ich mich die letzten 6, 7, 8 Monate relativ viel mit Elektronik beschäftige. So, und hier ist mir aufgefallen, dass hier letztendlich diese Werte, die da angegeben werden, gerade Drain, Source Drain und sowas, dass das Ganze letztendlich 1:1 aus dem Datenblatt vom Feldtransistor einmal rauskopiert wurde. Und das spiegelt aber nicht die realen Bedingungen. Bedeutet, diese Werte, was da angegeben werden, das könnt ihr im ungekühlten Zustand von diesem Transistor überhaupt nicht erreichen. Also das ist ein bisschen Effekthascherei meiner Meinung nach.
Was für euch wichtig ist, dass hier letztendlich der exakt selbe Feldtransistor verwendet wurde oder N-Kanal-MOSFET, je nachdem, wie ihr das nennen wollt, wie letztendlich bei vielen anderen EFCS. Bedeutet auch das, wenn da man 120er Motor reinknallt mit 120 Ampere, auch das kann dieses System einmal problemlos wegstecken. Denn wie gesagt, das elektronische Bauteil oder der Transistor ist exakt identisch wie bei anderen Platinen auf dem Markt. Aber wie gesagt, die Werte sind einfach mega übertrieben, da einfach nur rauskopiert wurde. Lasst uns direkt gleich weitermachen mit dem Zylinderset. Beginnen wir hier zunächst beim Zylinder selbst. Dieser ist einmal komplett aus Edelstahl gefertigt. Qualität vollkommen in Ordnung, innen drin schön aufpoliert. Auch beim Port oder bei den Ports für die Reduzierung vom Volumen kein Grat irgendwie innen drin, dass man O-Ring irgendwie kaputt reißt. Also das Ding ist von der Qualität wirklich in Ordnung. Kleiner Punkt ist mir aufgefallen, der Zylinder hat keine Standard 23,7 bzw. 23,8 mm, sondern 23,9 mm. Ansonsten müsste das Ganze ein Type C sein normalerweise. Lasst mich mal ganz kurz nochmal nachmessen. Schauen wir mal ganz kurz, was wir hier bis zu den Ports haben. 52,4 mm bis zum Port, ist aber natürlich vom Volumen für die Lauflänge von 310 mm mit 6,03 mm locker ausreichend. Bedeutet, wir haben hier letztendlich ein Verhältnis vom Zylindervolumen zum Lauf von 2,3:1. Da wir hier aber natürlich eine Reduzierung drin haben, wie bei den Gears schon angesprochen, ist natürlich ein 16-Zahn Sektor-Gear hier nicht unbedingt nötig. Bedeutet, da hätte ein 13-Zahn hätte da locker gelangt, denn der Pisten oder den Weg von hier nach hier nutzen wir so oder so nicht. Hier ein kleines bisschen verschwendet, habe ich euch bei den Gears bereits einmal angesprochen. So, Zylinder tipptopp. Und dann kommen wir einmal zum Zylinder-Head. Den finde ich heute leider nicht ganz so gut, beziehungsweise lasst uns das Ding erstmal anschauen. Der ist zunächst mal komplett aus CNC gefrästem Aluminium gefertigt. Das ist schon mal in Ordnung, da können wir nicht maulen. Und ihr seht im hinteren Bereich einmal so ein Sorbo-Pad einmal drauf. Und ihr wisst, und ich habe es euch schon mal gesagt, diese Zylinder-Heads, gerade die alten Ares zum Beispiel, wo quasi Sorbo-Pad und Dichtung miteinander kombiniert ist, diese Systeme finde ich einfach saumäßig gut, denn sie sind platzreduzierend und man könnte, wenn sie korrekt gefertigt sind, könnte man hier sehr viel Fläche für die Dichtung einmal hernehmen. Das Ganze ist hier aber leider von der Passgenauigkeit nicht ganz so toll umgesetzt. Bedeutet erstens mal, das Sorbo, was da hinten drauf ist, das sitzt, ja gut, es sitzt nicht wirklich fest, also relativ schwabbelig da hinten drauf, ist letztendlich ein Nut- und Federsystem und auch nicht sonderlich dick. Bedeutet, das Ganze hat hier vielleicht 1,5 mm Material und dann kommt letztendlich einmal es blanke Alu. Bedeutet, ihr habt hier auch nicht innen drin irgendwie so eine, ja, so kegelförmig zulaufend oder sowas, wie man es kennt, sondern das Ganze einfach nur platt oder plan. So, würde ich aber jetzt auch gar nicht so kritisch sehen. Wie gesagt, bei 2 Joule würde ich mir da ein kleines bisschen Sorgen machen. Was aber nicht ganz perfekt ist, ist ebenfalls die Passgenauigkeit von diesem Sorbo letztendlich. Denn das Ganze passt letztendlich nicht wirklich gut zu dem Zylinder. Also wie gesagt, der könnte deutlich presser und fester einmal drin sitzen. Wie gesagt, wer sich ein bisschen auskennt, ich würde mir da unten rein in diese Nut, würde ich mir gegebenenfalls nochmal eine Lage PTFE-Band oder Teflon-Band einmal reinziehen, damit das Sorbo-Pad hier quasi ein kleines bisschen weiter rauskommt und der gesamte Zylinderhead hier einmal sauber miteinander, oder Zylinder und Zylinderhead sauber miteinander verpresst wird. Also das haben wir schon deutlich besser gesehen. Wie gesagt, Preis-Leistungs-Verhältnis ist es in Ordnung, auch die Chrono-Werte waren vollkommen in Ordnung, aber wie gesagt, Passgenauigkeit ausbaufähig. Wie gesagt, kritisieren tue ich es nicht, denn gerade vom Preis her, wie gesagt, kann man es hinnehmen. So, die Nozzle ist leider von der Passgenauigkeit auch nicht so gut. Zunächst mal Aluminium-Nozzle ist schon mal sehr gut, da kann man nicht maulen. Ebenfalls O-Ring einmal drin, auch hier Preis-Leistungs-Verhältnis ist klasse. Aber es bringt uns halt auch nichts, wenn die Nozzle nicht wirklich zum Zylinderhead passt. Bedeutet, auch hier hat die Nozzle leider sehr viel Spiel und auch wenn ein O-Ring drauf ist, der O-Ring dichtet letztendlich null ab. Wir können uns das Ganze auch mal anschauen, wenn ich es irgendwie halten kann. Nee, kann ich nicht, weil mir floppt jedes Mal der Zylinder vorne raus, aber wir können es uns mal im eingebauten Zustand anschauen. Also hier machen wir mal einen Drucktest. Das können wir jetzt auch hier nochmal ganz kurz schön sehen. Wie gesagt, Passgenauigkeit oder Dichtung, Zylinderhead. Wie gesagt, das ist halt nix irgendwie, da wird nichts miteinander sauber verpresst. Und jetzt eben der Punkt, ihr seht auch, wenn ich die Tabletblade hier runterdrücke, wie die Nozzle vorne bereits einmal rumschwabbelt. Und auch wenn die Tabletblade sauber in der Führung drin ist, in Schussposition,
Wie gesagt, sehr, sehr viel Spiel einmal vorhanden und es macht sich einfach einmal bemerkbar von der Dichtung. Bedeutet, wenn wir das Ganze in Schussposition vorne mal zuhalten und dicht halten und mal einen Drucktest machen, ja, das Ding baut Druck auf, aber es bläst einfach unheimlich viel. Selbst wenn ich ihn reinramme, selbst wenn ich einen Pisten sehr, sehr schnell einmal reindrücke, geht hier unheimlich viel Luft einmal verloren. Bedeutet, wäre das System etwas besser optimiert von der Passgenauigkeit, von der Nozzle, vom Zylinderhead, dann könnten wir wahrscheinlich mit der Originalfeder locker nochmal 0,2 Joule oder 0,3 vielleicht sogar einmal mehr rausbekommen. Denn hier die Passgenauigkeit von den Komponenten ist Material gut, aber die Umsetzung bietet die Passgenauigkeit leider nicht ganz so gut. Preis-Leistungs-Verhältnis werde ich aber dennoch nicht schimpfen, denn für 200 Euro oder 230 Euro in dieser günstigen Version ist es meiner Meinung nach in Ordnung. Man kann halt für den Preis nicht so viel erwarten. Was ich dann wieder recht gut finde, ist einmal der Piston und der Piston-Head. Der Piston müssten PA normalerweise sein, also gut Kunststoffkorpus, aber sehr, sehr hart das Ganze, kann man nicht schimpfen. Und das Ganze aber erfreulicherweise hier bereits auch bei der günstigen Version mit kompletten Stahlzähnen unten drauf. Bedeutet, wir haben hier einen kompletten Piston mit 15 Stahlzähnen und der vorletzte Zahn ist einmal nicht vorhanden. Bedeutet, es wäre euch sogar mit einem Sorbopad noch einmal möglich, den AOE einmal einzustellen, denn dieser passt out of the box natürlich nicht. Aber wie gesagt, Qualität, Pisten, Stahlzähne, 15 an der Zahl, ist zwar gesintert, nicht gefräst, aber das ist vollkommen in Ordnung. Würde ich qualitativ mit einem SHS-Pisten einmal vergleichen. Auch der Pistonhead ist in Ordnung. Einmal Standard Aluminium, gedreht das Ganze mit Ventilation vorne drin. Wir haben jetzt hier zwar kein Axiallager im Pistonhead, aber später hinten am Spring Guide, also eins vorhanden, ist auch vollkommen in Ordnung. Und jetzt können wir vielleicht noch kurz den Punkt ansprechen, dass wir hier vorne wieder keinen zweiten O-Ring einmal drauf haben. Das habe ich euch damals bei der SSR 90 schon erklärt und da hatten wir auch schon mal diese Syma Nova. Das ist aber jetzt hier bei dem Modell gar nicht so wild, denn der Piston wird etwas besser geführt. Bedeutet, wenn wir das Ganze hier mal in den Zylinder reinsetzen und in die Führung und hier einfach mal vergleichen, da läuft der Piston etwas strammer in den Führungen von der Gearbox quasi hier drin. Und dadurch kann der Pistonhead vorne oder im Zylinder nicht so stark reiben. Also auch hier, wenn keine zwei O-Ringe einmal verbaut sind, ist das Ganze in Ordnung. Braucht man also nicht tauschen. Also hier Piston-Kombination, Piston-Head, gerade Preis-Leistungs-Verhältnis, würde ich sagen tipptopp. Gut Leute, bevor es dann gleich weitergeht, Lauf- und Hop-Up-System, lasst uns noch die restlichen Komponenten voll anschauen. Da fangen wir hier zunächst mal an, Spring Guide und die Feder. Spring Guide ist letztendlich ein stinknormaler SHS Spring Guide aus Edelstahl, wie man kennt. QD-System hinten, Federschnellwechselsystem und konnte man früher auch bei den etwas älteren Ares-Modellen einmal verwenden. Ist ein guter, brauchbarer und günstiger Spring Guide, muss man sagen. Das ist vollkommen in Ordnung. So, die Feder, da seht ihr erstmal, das ist zwar eine standard-lineare Feder, keine nonlineare und dadurch der Pitch leider nicht ganz so schön. Das können wir vielleicht auch ganz kurz ansprechen, Unterschied linear zu nonlinear. Bedeutet, wenn ihr euch mal Federn anschaut von anderen Herstellern, die sind teilweise von den Wicklungen oder von den Windungen unterschiedlich. Bedeutet, da wird zum Beispiel die Wicklung nach hinten ein kleines bisschen enger oder habt ihr im mittleren Bereich eine etwas engere, dann werden sie wieder ein kleines bisschen weiter. Und das hat den Vorteil, dass die Federn, wenn sie sich entspannen, die Geschwindigkeit aufrecht halten. Bedeutet, eine Standardfeder wird, wenn sie sich entspannt, nach vorne etwas langsamer, beziehungsweise der Piston wird langsamer. Bei einer Nonlineare bekommt ihr eben diesen Pitch-Effekt drauf, dass der Piston einfach, wenn er vorfährt, die Geschwindigkeit einmal hält und nicht langsamer wird. Ansonsten haben wir hier geschätzt eine M120 Feder. Bedeutet, die ist eigentlich für die Energie, was hier rauskommt, relativ straff. Also es müsste locker eine 120er, wenn nicht sogar eine 130er Feder sein. Habe ich euch bei den Internals gerade schon angesprochen, wenn man hier eine bessere Nozzle verwenden würde, vielleicht noch einen besseren Zylinderhead einmal verwenden würde, dann würde ich mit dem Ding wahrscheinlich locker 1,8 bis 1,9 Joule rausbekommen mit dieser Feder. Hier eine relativ starke Feder einmal drin verbaut, aber durch die Passgenauigkeit, die nicht ganz so gut ist von der Nozzle zum Beispiel, geht hier doch etwas Energie einmal verloren. So, dann die Tappet Blade, der Standard V2 Tappet Blade, die ist vom Material leider sehr, sehr weich. Seht ihr hier einmal, also die ist ultra weich. Bedeutet, wenn es mal zu Feeding-Problemen kommen sollte, dann wäre das erste Bauteil, was ich umgehend mir einmal anschauen würde.
Gerade bei so einem weichen Material, wie gesagt, da kann die Flosse hinten kann ein paar Druckstellen einmal bekommen. Hier vorne kann die Nozzle ein kleines bisschen nachgeben, da die Tappet-Plate sehr, sehr weich ist. Also hier gibt es bessere auf dem Markt. Natürlich, wie gesagt, Preis-Leistungs-Verhältnis muss man auch berücksichtigen. Wenn es mal Probleme geben sollte, dann eben eine Tappet-Plate rein aus verstärktem Polyamid-Kunststoff mit Glasfaseranteil. Eine Garde, eine Bugatti, eine FPS oder whatever. Die sind deutlich besser wie das Ding out of the box. So, und der letzte Punkt ist einmal der Motor. Und da haben wir vorhin schon mal ganz kurz bei den Gears drüber gesprochen. Der Motor wird als High-Torque-Motor angegeben mit Neodyn-Magneten. Weiß ich jetzt nicht. Gut, die Magneten sind, wenn man es so mal prüft, sind sie relativ straff. Aber wie vorhin auch schon angesprochen, mit dem vollgeladenen 11.1er 12,6 Volt und einer Untersetzung von 16:1 die Zyklenzeit gerade mal bei 80 Millisekunden. Also entweder hat der Motor extrem wenig Drehzahl, irgendwie um die 15.000 oder sowas, oder er ist halt von der Qualität nicht ganz so gut wie andere Motoren. Also wie gesagt, normalerweise mit einem ordentlichen Motor und 16:1 müsste man hier eigentlich schneller kommen von der Zyklentzeit. Dementsprechend auch hier Preis-Leistungs-Verhältnis, würde ich sagen, ist vollkommen in Ordnung, aber man bekommt natürlich auch Besseres. Wie vorhin schon angesprochen, schaut euch mal eine Standard Aris an, da kostet der Motor ein 5er in China und selbst das Modell kommt mit 18:1 von der Untersetzung auch auf 80 Millisekunden. Also hier weiß ich jetzt nicht, ob der Motor, wie gesagt, vielleicht von der Drehzahl ein bisschen zu langsam ist, aber die Zyklenzeit mit 16:1 ein kleines bisschen zu langsam. Die restlichen Werte sind dann in Ordnung von dem System, bedeutet, wir haben einen Drain bzw. einen Verbrauch pro Schusszyklus von 0,47 mAh und auch die Ströme bzw. der Current ist in Ordnung. Hier liegen wir beim Andrehen bei 56 Ampere und bei 27 Ampere für den restlichen Zyklus. Und das ist, wie gesagt, das ist vollkommen in Ordnung. Dementsprechend, wie gesagt, Preis-Leistungs-Verhältnis tipptopp. Wer was Besseres will, kann hier immer noch einmal optimieren. Aber gerade das Thema Optimieren und Verbessern werde ich gerade im Fazit nochmal etwas im Detail angehen. Kommen wir nun abschließend einmal zum Thema Lauf- und Hopper-System und auch das ist gerade in Bezug aufs Preis-Leistungs-Verhältnis in Ordnung, muss man sagen. Der Lauf, habe ich euch vorhin bei den technischen Daten schon einmal angesprochen, ist ein Standard AEG-Lauf, bedeutet AEG-Aufnahme, das Ganze aus Messing, Länge sind hier 310 mm mit einem Innendurchmesser von 6,03 mm. Die Lauffräsung hinten bzw. Hop-Up-Fenster hat eine nutzbare Länge von 5,3 mm und dementsprechend erfreulicherweise der Originallauf problemlos zu besseren Hop-Up-Buckings und Tensionern einmal kompatibel. Hier ist mir letztendlich nur ein kleiner Punkt aufgefallen, als die Waffe neu gekommen ist, hatte der Lauf im inneren Bereich ein paar Rückstände von der Fertigung. Da waren solche kleinen schwarzen Partikel einmal drin. Nichts Gravierendes, bedeutet keine Kratzer oder sowas innen drin, aber so ein paar Rückstände. Dementsprechend vielleicht bei Ankunft der Waffe mal kurz einen Laufreinigungsstab nehmen und das Ganze einmal kurz durchputzen und fertig. Wie gesagt, waren ein paar kleine Rückstände, ein paar kleine Partikel drin, hat man aber immer wieder mal bei Kniften aus China. So, auch die Hop-Up-Kammer ist nutzbar, denn hier haben wir letztendlich einmal die Standard-Hop-Up-Kammer, wie man sie ebenfalls bei E&C einmal vorfindet. Bedeutet, auch hier gibt es irgendeinen Hersteller in China, der hat hier einfach die Mold oder die Form und dann bestellt halt E&C, bestellt das Ding von mir aus in Blau, Lancer bestellt das Ding einmal in Rot. Letztendlich 1:1 exakt identisch, selbes Material, nur eine andere Farbe. Und wie gesagt, die Hop-Up-Kammer ist zwar saumäßig günstig, aber brauchbar. Bedeutet Rotary, das Ganze läuft, das ganze Einstellrädchen läuft letztendlich hier hinten einmal über einen O-Ring drüber. Seht ihr hier einmal ist ein O-Ring, dementsprechend kommt auch etwas Widerstand einmal auf das Rädchen drauf. Bedeutet nicht zu schlaff, nicht zu weich irgendwie, verstellt sich nicht zu schwammig vom Einstellen. Und das ist vollkommen in Ordnung. Und was gerade bei dieser E&C Hop-Up-Kammer einmal gut ist ebenfalls einmal der Lever, denn ihr könnt das Ganze eben auch mit anderen und besseren Tensionern einmal kombinieren. Bedeutet, ihr habt oben problemlos Platz für einen 5 mm Flat-Top Tensioner, der Durchgang ist lang genug und ihr könnt hier eben alle Tensioner mit 3 mm Durchmesser einmal verwenden. Und das ist einfach klasse. Wie gesagt, die Hop-Up-Kammer brauchbar. Natürlich, man könnte vielleicht den Hop bei anderen Hop-Up-Kammern noch ein bisschen feiner einstellen, aber Mensch, gerade in Bezug auf den Preis ist das Ding, wie gesagt, vollkommen in Ordnung. Da würde ich definitiv nicht schimpfen und vielleicht sogar die Hop-Up-Kammer als löblich einmal erwähnen.
So, das Hop-Up-System selbst, beziehungsweise Bucking und Tensioner Kombination ist dann für eine Norwich-Knifte etwas enttäuschend, finde ich. Hier kein Maple Leaf-System oder sowas drin, sondern letztendlich ja 0815 Hop-Up, Bucking und Tensioner. Bedeutet, wenn ihr da mal reinschaut, das ist wie gesagt, es ist Standard, wie man es schon vor 20 Jahren einmal drin hatte. Pornobalken einmal hinten rüber und das Bucking müsst ihr um die 60 bis 65 Shore einmal haben. Wie gesagt, nicht zu weich irgendwie wie bei Ares, dass wir nur 50 Shore haben. Hier halt 60 bis 65 Shore ist in Ordnung und der Tensioner ist letztendlich so ein Standard. Ja, so ein Standard-Tensioner, einfach mit Loch einmal und entsprechend einmal relativ weich einmal drin. So, wie vorhin auch schon angesprochen, wie gesagt, Hop-Up-System, ja, kommt drauf an, was ihr verwendet. Ich glaube, auf der Seite wird sogar 0,28 Gramm empfohlen und das ist auch meiner Meinung nach das Maximum, was ich mit diesem Hop-Up-Bucking oder mit dieser Konfiguration einmal verwenden würde. Wie gesagt, 0,25 bis 0,28 und dann ist wirklich Feierabend. Wollt ihr auch hier bessere oder einen konstanteren Hop haben, wollt ihr mehr Kugelgrammatur verwenden, dann wie gesagt das Ganze eben problemlos zum Updaten, besseres Bucking rein, besseren Tensioner rein und dann könnt ihr eben auch etwas präzisere Ergebnisse, ein bisschen mehr Range rausbekommen, je nachdem was für ein Kugelgewicht ihr einmal verwendet in der Knifte. Wie gesagt, ein kleines bisschen schade halt so ein Standardzeug da bei einer Norwich-Knifte, wo man eigentlich ja andere Systeme einmal ja erwartet eigentlich. Wie gesagt, dachte ich eigentlich, vielleicht ist ein Maple Leaf-System drin. Leider nein, 0815 Standard. Aber wie gesagt, für ein paar Euro einmal austauschbar und entsprechend einmal kompatibel. So Leute, das soll es gewesen sein. Review einmal zur Norwich SSR 4 und es fehlt wieder mein ganz persönliches Fazit. Dieses Fazit werde ich ebenfalls wieder so als kleine Zusammenfassung einmal aufbauen. Bedeutet, ich werde zu den einzelnen Punkten wieder ein kleines bisschen mehr sagen, damit eben auch die Zuschauer, die nicht die Zeit haben, um sich jetzt das ganze Video anzuschauen, auch jetzt letztendlich so eine kleine Zusammenfassung am Schluss nochmal bekommen. So, ebenfalls habe ich lange überlegt, wie ich dieses Modell bewerten soll, denn sie ist relativ günstig, muss man sagen. Ich werde aber dennoch es mir nicht nehmen lassen und werde jetzt einfach nur, weil sie günstig ist, alles als gut bezeichnen. Wie gesagt, es wäre irgendwo Fail, einfach herzugehen und sagen, ja, es ist billig, es ist super. Das passt irgendwo nicht oder das ist einfach nicht mein Stil. Also fangen wir mal an, Fazit. Mein erster Pluspunkt auf der Liste wäre einmal Hop-Up-Kammer in Kombination von Lauf vielleicht. Bedeutet, wir haben hier Standard Lancer Tactical Hop-Up-System einmal drin. Zunächst mal, hier kann man vielleicht sagen, dass man eigentlich von einer Norwich-Knifte ein bisschen vielleicht mehr erwartet hätte, gerade in Bezug auf Bucking und Tensioner. Bisschen schade, Maple Leaf-System vielleicht rein, 10 Euro, hätten Bock nicht fett gemacht. Auf jeden Fall 0815 Standard, Hop-Up, Bucking und Tensioner, 025, 028 ist in Ordnung, aber was ich gerade sehr schön finde, es ist die identische Hop-Up-Kammer wie bei E&C einmal drin verbaut. Das ist auch eine sehr günstige Hop-Up-Kammer, aber die tut's. Bedeutet, wenn ihr jetzt einfach hergeht und vielleicht nochmal für 14 Euro ein anderes Bucking und einen anderen Tensioner reinmacht, könnt ihr dem Ding auch Problem 0,3, 0,32 Gramm BBs einmal spielen. Denn Hop-Up-Kammer ist kompatibel. Und der Original Lancer Tactical Lauf mit 6,03 aus Messing, ja lasst ihn doch drin. Das ist ein stinknormaler Lauf und der tut's genauso. Also hier Hop-Up, gerade Kammer und Lauf würde ich als positiv einmal bewerten. Wie gesagt, auch gerade die Kompatibilität dementsprechend. Nächster Pluspunkt, EFCS MOSFET-System, gerade auch für Einsteiger unheimlich interessant und auch vom Preis-Leistungs-Verhältnis für 230 Euro. EFCS und MOSFET-System einmal drin. Super, kann man definitiv nicht schimpfen. Es tut, was es soll, es funktioniert tadellos. Ihr habt die Zyklenüberwachung, ihr habt die Akkuüberwachung, ihr habt den kleinen Taster über den Mikroschalter. Das ist alles hervorragend. Dementsprechend auch hier ein Pluspunkt, EFCS MOSFET-System und natürlich kann euch die Knifte nicht schämen aufgrund der Zyklenüberwachung. Wer ein bisschen bastelt, ich habe es euch gezeigt, ein bisschen aufpassen, aufgrund dieses doch sehr, sehr filigranen und kleinen Mikrotasters für den Abzug innen drin, aufpassen, wenn ihr mal eine Wartung macht, dass ihr die Schimmscheibe vom Abzug wieder einmal einsetzt. Denn hier regelt das ganze Norwich ein kleines bisschen anders wie andere Systeme, bedeutet, ihr drückt eben nicht eben direkt hinten auf so einen schönen großen Taster drauf, sondern ihr fahrt mit dem Abzug seitlich an diesem Mini-Mikro-Taster einmal dran vorbei. Und wenn ihr die Schimmscheibe vergesst beim Zusammenbauen, dann könnt ihr den Abzug ein bisschen auf die Seite wegdrücken.
Und dann kann es auf der einen Seite passieren, je nachdem, ob ihr Links- oder Rechtsschütze seid, entweder ihr macht euch den Taster kaputt oder ihr drückt den minimal so ein bisschen auf die Seite rüber und dann löst das System nicht mehr. Also das ist alles sehr, sehr knapp einmal eingestellt und dementsprechend auf die Schimmscheibe beim Abzug einmal darauf achten. Und hier eben auch der Punkt bei einem Speed-Trigger, wenn ihr jetzt hergeht und wollt einen einstellbaren Abzug einbauen, auch hier aufpassen, ihr müsst das Ganze wirklich unheimlich sauber zu diesem kleinen Mikrotaster einmal ausrichten. Ansonsten könnt ihr den relativ schnell kaputt machen. Aber wie gesagt, EFCS MOSFET out of the box für Einsteiger rausnehmen, das Ding funktioniert einfach. Pluspunkt. Nächster Pluspunkt, Federschnellwechselsystem habe ich euch gezeigt. Wir können jetzt hier zwar nicht irgendwie Castle-Nut lösen, dann Buffer-Tube mal schnell wegmachen oder sowas, sondern wir brauchen halt den relativ langen Inbusschlüssel, 4 mm, welcher im Lieferumfang enthalten ist. Macht jetzt einen Bock meiner Meinung nach nicht fett. Bedeutet, geht ihr hinten mit dem Inbus einmal rein, müsst innen drin die Schraube lösen, die Zylinderkopfschraube und kommt dann mit dem 8 mm Inbus direkt hinten einmal an den Spring Guide ran und könnt dementsprechend auch die Energie problemlos einmal drosseln. Von der Energie selbst her, aufgrund der Internals, Haltbarkeit, Motor, Kombination, Gears, würde ich vielleicht maximal auf 1,8 Joule gehen, mehr vielleicht nicht unbedingt. Aber Runde ist kein Problem, wie gesagt, wollt ihr das Ding mit 1,2 spielen, 1,3, schwächere Feder rein, funktioniert auch hier. Also Federschnellwechselsystem, definitiv ein Pluspunkt. So, und dann sind wir schon beim letzten Pluspunkt heute und das ist einmal das gesamte Preis-Leistungs-Verhältnis. Bedeutet, diese Version jetzt hier, Kunststoffversion 230 €, geht für das ganze System vollkommen in Ordnung und auch die Aluminium-Version mit 300 € geht auch noch in Ordnung, muss man sagen. Da werde ich jetzt dann gleich später noch ein bisschen was dazu sagen, aber zunächst mal Preis-Leistungs-Verhältnis würde ich schon als positiv einmal sehen. Wie gesagt, sie ist halt günstig und sind wir ehrlich, gut, ja, es gibt eine Knifte oder zwei Kniften, die noch für 200 € ein EFCS drin haben. Ansonsten könnt ihr das ziemlich vergessen in dem Preissegment. So, jetzt da die Neutralpunkte und diese Punkte gebe ich speziell als neutral, denn hier tue ich mich persönlich einfach unheimlich schwer, wie ich das gewichten soll. Ist es für den Preis in Ordnung oder kann man vielleicht mehr erwarten oder soll man es in Kauf nehmen oder ist es eher kritisch? Das sind letztendlich die Punkte, die ihr für euch einmal selbst entscheiden müsst. So, der erste Neutralpunkt, den ich persönlich sogar als kritisch einmal gegeben hätte, das wäre die gesamte Qualität. Gerade die Kunststoffversion. Wie gesagt, ich finde den gesamten Kunststoff einfach viel zu weich. Ihr könnt die ganze Knifte um 3 cm hin und her biegen und verwinden. Der Vorderschaft hält standardmäßig nicht. Das ganze Rohr da vorne wackelt hin und her. Also auch wenn die Waffe günstig ist, finde ich diese Qualität nicht ganz so gut. Also hier würde ich mir wirklich überlegen, ob ich das in Kauf nehme oder ob ich halt noch ein bisschen spare oder vielleicht ein bisschen mehr Geld ausgebe und dann halt auch vielleicht auf eine G&G gehe. Die kostet zwar ein bisschen mehr, aber da ist einfach die Kunststoffqualität deutlich besser. Ihr könnt nicht die ganze Waffe hin und her biegen oder so. Wie gesagt, ich persönlich würde es sogar kritisch sehen, aber es ist euch überlassen. Wie gesagt, günstiges Modell und wenn ihr damit zufrieden seid, dass ihr halt die Waffe ein bisschen biegen könnt, ja, dann ist es in Ordnung. So, nächster Neutralpunkt sind die Internals. Hier müssen wir ein bisschen länger drüber quatschen. Hier gibt es ein paar Punkte bei den Internals, die mich ein bisschen stören. Zunächst mal auch hier Preis-Leistungs-Verhältnis ist in Ordnung. Aber die Internals sind für mich, wie soll ich es am besten beschreiben, ein bisschen mehr Schein als Sein. Bedeutet, wenn man es sich zunächst mal anschaut und Bilder sieht und Aluminium-Nozzle, O-Ring und die Daten so ein bisschen liest, dann geht man eigentlich davon aus, dass das Zeug einfach für diesen Preis, für 230 € mega gut ist. Auch gerade nochmal in Bezug auf das Marketing, wenn man dann liest, pre-tuned und keine Updates mehr nötig. Ja, und dann passt die Nozzle aber nicht sauber zum Zylinderhead, dichtet nicht sauber ab, wackelt voll drauf rum. Die Tappetplate ist viel zu weich, der Zylinderhead sitzt nicht sauber im Zylinder einmal drin. Die Gears sind nicht absolut null geschimmt oder kann man nochmal locker nachschimmen. Also hier Internals, ja, wie gesagt, für 230 € sind die Internals in Ordnung. Aber ich finde dennoch, wenn man so ein Marketing betreibt und so stark auf pre-updated und nichts mehr nötig draufschreibt überall, dann muss das Zeug halt auch abdichten und sauber passen. Also hier, wie gesagt, Nozzle geht überhaupt nicht meiner Meinung nach. Passgenauigkeit unter aller Sau würde ich sofort rausschmeißen. Und dann könnte es sogar sein, dass ihr mit der Originalfeder locker 1,8 Joule durchdrückt. Denn ihr verliert hier einfach unheimlich Energie, weil die Nozzle nicht sauber passt. Zylinderhead wäre in Ordnung, kann man mit ein bisschen Teflonband einmal abdichten. Gears sollte man nachschimmen gegebenenfalls, um den Klang noch ein bisschen schöner hinzubekommen. Und wisst ihr, und das alles zusammengefasst, das sind so Punkte,
ein Einsteiger kann sowas nicht. Der will die Waffe auspacken, der will einfach seinen Spaß damit haben. Jemand, der jetzt schon länger Airsoft spielt, ja gut, der macht sich halt eine andere Nozzle rein, macht sich vielleicht einen anderen Zylinderhead rein, schimmt seine Gears nach und fertig. Dann sind die Probleme schnell behoben. Aber wie gesagt, wenn man so ein Marketing betreibt, wenn ich ein blutiger Einsteiger wäre, dann möchte ich aber auch, wenn das so beworben wird, dass ich das Produkt auch so bekomme. Wie gesagt, Internals gebe ich als Neutralpunkt, finde ich nicht ganz so gut, wie sie einmal beworben werden. Selbst andere Hersteller, die selbst bloß eine Plastiknozzle drin haben, ohne Ohrring, selbst die dichten besser ab, wie das, was hier drin verbaut ist. Also, liebes Norwich-Team, vielleicht mal ich weiß nicht, wo die Nozzle herkommt, aber vielleicht mal hier noch ein bisschen optimieren und die Nozzle ein bisschen enger machen um vielleicht 0,2 mm. Würde definitiv einmal helfen. So, dann der nächste Neutralpunkt, wie ganz am Anfang schon angesprochen, die Hop-Up-Kammer ist klasse, den Lauf würde ich problemlos verwenden. Kleines bisschen schade, dass hier eben ein Standard Lancer, Hop-Up, Bucking und Tensioner einmal drin verbaut ist. Bedeutet, es ist so ein Standard 0815-System, was man beim billigsten Schrotthersteller letztendlich bekommt. Ein bisschen schade, wie gesagt, es ist nutzbar bis 0,28 Gramm. Aber ich erwarte vielleicht ein bisschen von, wenn man schon Norwich hat, erwartet man vielleicht, dass ein Maple Leaf System oder so drin ist und man halt auch 0,3er spielen kann, 0,2er 30 Gramm. Finde ich auch ein bisschen schade. Und hier auch wieder, wie gesagt, wenn man halt dann in der Anleitung liest, gepre-updated, das Beste vom Besten und dann ist ein 0815 Hop-Up-System drin. Also sorry, Maple Leaf Bucking rein vielleicht oder irgendein anderes Flat-Hop oder ein R-Hop wäre vielleicht ein bisschen besser gewesen. Also Hop-Up, Bucking und Tensioner-Kombination, ja, auch nicht ganz das Gelbe vom Ei, würde ich sagen. So, und jetzt kommen wir zum letzten Punkt. Der letzte Punkt, da tue ich mich besonders schwer und den nenne ich jetzt einfach mal Empfehlung. So, das wird ein langer Punkt. Ich habe die letzten 2 Wochen, seitdem ich das Modell habe ich jedes Mal, wenn ich irgendwas für das Review vorbereitet habe, wo ich das erste Mal demontiert hatte, wo ich mir alles angeschaut habe, wo ich in der Halle war, ich hatte immer die Frage im Hinterkopf, wem empfehle ich jetzt diese Waffe? Und ich konnte diese Frage bis heute leider nicht beantworten für mich. Wisst ihr, es gibt 2 Gruppen. Die meisten oder einige sagen immer, ja, eine Einsteigerwaffe, Anfängerwaffe, Einsteigerwaffe muss billig sein. Da bin ich genau das krasse Gegenteil. Ich sage, warum? Warum soll sich ein Einsteiger, der jetzt mit Airsoft anfängt, das Billigste vom Billigsten kaufen? Warum? Die Modelle kommen nicht an andere Modelle einmal ran. Also ich empfehle dann lieber ein bisschen was Hochwertigeres, wo er vielleicht ein bisschen mehr Spaß damit hat, ein bisschen was anderes in der Hand hat, bevor er jetzt hergeht und sich irgendeine Billigknifte kauft und dann nochmal updaten muss oder das Ding vielleicht nach dem 4., 5. Spieltag wieder verkauft und sich doch wieder eine teure Knifte kauft. Das wäre einfach Geld kaputt gemacht. Bedeutet hier, wie gesagt, dieser Punkt, bin ich kein Fan von Einsteigerwaffe oder für den Anfang. Warum? Sowas gibt es für mich nicht. Entweder man kauft sich was Gescheites oder man kauft sich halt das, was man haben möchte. Und was man sich dann kauft, das muss jeder selber entscheiden. Aber warum jetzt ein Einsteigermodell unbedingt billig sein muss, das verstehe ich halt leider nicht. Und dann sind wir eben nochmal bei dem Punkt jetzt gerade bei der Kunststoffversion 230 €. Und wie gesagt, das Preis-Leistungs-Verhältnis ist hier wirklich gut, was man bekommt. So, wenn ihr aber jetzt zum Beispiel anfangt, wie gesagt, Flip-Ups sind keine dabei, braucht ihr nicht, müsst ihr entscheiden. Rohr würde ich fixen, wie gesagt, das Wackeln sollte nicht sein. Hop-Up würde ich machen, Nozzle würde ich machen, Gears würde ich schimmen. Und dann kommen aber immer wieder so diese kleinen Kosten, wisst ihr, ein bisschen Bucking rein, ein bisschen mal eine Nozzle rein, vielleicht noch ein Zylinderhead mit rein. Dann, ja, wie gesagt, so kleine Updates, was das Modell wieder teurer machen. Und dann seid ihr halt auch bei dem Modell, wenn es abgeupdatet ist, vielleicht irgendwann mal bei 280 €. So, und dann spielen wir das ganze Spiel auch nochmal bei der Metall- oder bei der Aluminium-Version durch. Habe ich euch am Anfang gesagt, möchte ich ebenfalls noch ein bisschen darauf eingehen. Auch diese ist mit 300 € vom Preis-Leistungs-Verhältnis in Ordnung. Da kann man auch nicht schimpfen. Wie gesagt, man bekommt eigentlich eine Knifte, die nahezu perfekt ist sie eigentlich nicht, aber die brauchbar ist. Und das für 300 €, das ist in Ordnung. EFCS drin, alles super. Und auch dann muss man sagen, dann geht er her, wie gesagt, auch dann die Nozzle tauschen, weil die Internals sind 1:1 identisch. Nozzle tauschen, Zylinderhead tauschen, Bucking vielleicht noch machen, Rohr fixieren. Und auch hier kommen auch wieder ein paar kleine weitere Kosten dazu und dann seid ihr halt vielleicht bei 330, 340 €. Ja, und dann ist aber wieder der Punkt, ja, dann bin ich schon wieder bei 340 €. Da bekomme ich auch andere Kniften, die genauso viel kosten out of the box, wo ich nichts mehr dran machen muss.
Und wisst ihr, hier müsst ihr euch entscheiden. Und ich finde gerade dieser Punkt nochmal Internals, Nozzle und so tauschen, das ist meiner Meinung nach nichts für einen Anfänger. Für einen Einsteiger, der sollte das Ding rauspacken und sollte einfach eine gute Abdichtung haben, sollte damit seinen Spaß haben, sollte spielen können und gut ist. Auch das Modell könnt ihr spielen, aber ihr verliert halt Druck. Es ist von der Abdichtung nicht perfekt. Also wie gesagt, überlegen, macht euch einfach selbst eure Gedanken, vergleicht ein kleines bisschen, schaut euch vielleicht noch G und G ein bisschen an, schaut euch vielleicht noch Specna Arms mit dem Aster an, Edge 2 zum Beispiel, saugutes Federschnellwechselsystem, ein optisches EFCS drin, könnt ihr noch übers Tablet, übers Smartphone einstellen. Die fangen auch schon bei 330 € an. Ich möchte euch jetzt nicht von diesem Modell abraten, versteht mich nicht falsch, ich möchte einfach nur, dass bevor ihr so viel Geld irgendwo ausgibt, dass ihr einfach ein bisschen vergleicht. Wie gesagt, einfach für sich ein bisschen vergleichen, viele Punkte, worauf lege ich Wert, was ist mir wichtig, bevor ihr einfach Geld ausgebt und dann irgendwann vielleicht nach 3-4 Monaten sagt, ah scheiße, hätte ich vielleicht doch was anderes gekauft oder hätte ich vielleicht doch ein bisschen mehr investiert. Das ist dann ein bisschen schade. Und auch wenn ihr dann jetzt ein Einsteiger seid und ihr kauft euch jetzt eine Knifte für 400 € oder 450 € und ihr habt dann dennoch irgendwann mal vielleicht nach einem Vierteljahr keinen Spaß mehr am Airsoft, dann bekommt ihr die Knifte genauso wieder gebraucht verkauft wie jetzt eine günstige genauso. Also wie gesagt, einfach ein bisschen vergleichen, mehr möchte ich nicht. So, das soll es gewesen sein. Habe ich jetzt irgendwas vielleicht schlecht erklärt? Habe ich irgendwas vergessen anzusprechen? Oder wollt ihr vielleicht zu diesem Review etwas ergänzen? Seht ihr vielleicht gewisse Punkte anders wie ich? Dann wisst ihr Bescheid, jederzeit einmal Kommentarfeld unten nutzen, können wir uns gerne drüber unterhalten. Wenn euch dieses Video gefallen hat, Like, Abo und vielleicht eine Mitgliedschaft auf Patreon dalassen. Würde mich wieder mega drüber freuen. Wir sehen uns nächste Woche zum nächsten Video. Bis dahin, macht's gut.